sag et da irgendwas, ich weiß net, keine Ahnung. Da haben wir was zum Trinken, haben wir, aber das haben wir schon lange nicht mehr gemacht. Ich weiß gar nicht, ob's die neue Soundeinstellungen noch hergeben, weiß ich nicht. Muss ich schauen, wart. Der Schmidi schon wieder! Warum war da kein Ton? Versteh ich nicht. Versteh ich nicht. Warum geht denn YouTube schon wieder nicht? Was ist mit dem YouTube sein? Was ist mit dem YouTube? Ah, jetzt ist mit dem YouTube. Schmidi, halt, endlich 3 Jahre Mitglied. Bin er eigentlich schon länger. Schmidi Boy, Bussi aufs Nussi, merci dir. So, Schmidi, Popomann, weißt du selber, was ist. Hobby! Ich bin's, Birger, Montag, 20, Resi 4, Alter. Wow. Dragon Sepp! Der hob grad de neie Podcast-Folge gehört, guats Essen, Lego? Lego und Strapsen, was mach ich jetzt mit meine Ständer? Das ist die schönste Zusammenfassung unseres Podcasts im Allgemeinen, die ich jemals gelesen hab. Gutes Essen, Lego und Strapsen. Was mach ich jetzt mit meinem Ständer? Du Babyklappenschleiderer. Dragon Cry, merci dir. Ihr Vollidioten. Habe die Ehre an den Kaip, offensichtlich. Grüße aus der Spätschicht. Pfui Teufel von so einer Spätschicht aber einmal. Merci dir. Habe die Ehre an den Herrn Leudl, an den Breselfritz, an den Forest Quarter, an Robert die Niere. Chillt die Kniescheibe, merci für den Resub, General D-Man, ist ja gut, hab ich, Meister, Hacke to your face. Nein, nee, ich will dann Hacke in das andere Face, aber wir haben kein Hacke, ich will dann, was war's? Küchenmesser to your face. Was war das wieder? Der Löwensepp, ich les vor. Habe die Ehre as fuck. Abendschöner Resi-Stream wieder. Hashtag Edelstoff. Merci dir. Ja, ist ja gut. Merci für den Resub. Ist ja gut jetzt. Schmiedi! Ich möcht so gern, ich hätt halt tatsächlich einmal was zum Verzählen. Was relativ Ernsthaftes. Was die Streams betrifft und vor allem den Nachschausgott. Schmiedi! Da war ich gern. Merci dir! Fuck this shit, I'm out. RESI 4 ist die U. Ah, super Spulen. Dafür friss ich mein Bart. Habe der Bud Spencer Bohnen und Birger live schauen, top Abend. Viel Spaß eich olle. Schnauze jetzt! Ich kann's nimmer hören! Kubala Sepp. Löffler Sepp, merci. Ich les den Rest gleich vor. Was soll ich jetzt so? Ich hab schon gemeint so, ja gut, jetzt ist's klar. Ich hab einfach gemeint so, ja, es ist halt klar. Kubala Sepp so, na. Was soll ich noch sagen dazu, Alter? Es ist maßlos übertrieben. Die nächsten 3 Wochen wird bloß wieder von dem geschmatzt. Es ist einfach immer das Gleiche und es ist sowieso scheißegal, was ich in diese Kamera sag. Leute hören sowieso nicht auf. Du hörst nicht auf. Andere hören nicht auf. Ja, wie's der 60 München schreibt, Chef, mach Feierabend, reicht für heut. Ja, okay. Tschüss dann. War doch nur dreistellig. Tschü. Tschü, Alter. Jetzt kommt halt einer hinten, Alter. Alter, ich sitz da und ich hab nichts getan. Nichts rechtfertigt, was da passiert. Nichts davon. absolute fucking nothing rechtfertigt solche Dinge. Nichts davon. Absolut nichts davon. Mir hammer mittlerweile, ich mein, wie oft hammer da schon drüber geredt, aber wenn sowas passiert, muss ich immer und immer wieder sagen, weiß der Scheißgeier. Vielleicht han seitdem neie Leit da das noch net 80 Mal gehört, aber es ist mir scheißegal, Alter. Ich weiß net, was ich dazu sagen soll. Mittlerweile hammer so weit, dass ich mir an Sachen wie, da kommt einmal ein Euro, da kommt einmal ein Fünfer, dann han einmal die Leit net ganz dicht, dann kommt ein Zehner oder ein 20er, dann kommt der Astro mit einem 50er. An das gewohnt man sich auch net. Oder Wolfric mit einem Fünfer. Oder was weiß ich. Dann sagt man, ja, gehört irgendwie dazu, weiß auch net, gibt, hammer einen Haufen Mitglieder und bla. Dann kommen halt solche Sachen dazwischen. Wie reagierst du da drauf? Was soll ich da sagen, Alter? Nichts auf diesem Planeten rechtfertigt irgendeinem Internetdulli, und wenn er der Lustigste der ganzen Welt ist, dass man ihm, weiß ich net, einen Wochenlohn hinscheißt. Das ist einfach, vor allem, es hört ja dazwischen auf, ich seh's ja. Da kommt so da 50er, 20er, 20, warum, Mann? Ich weiß net, was ich auf sowas sagen soll. Ich weiß net. Soll ich einfach nur Merci sagen, ist mir z'weng, einfach nix sagen, ist asozial, einfach, weiß ich auch net. Ich weiß auch net. Der gute alte Kruzifix-Satz. Ich weiß doch auch net! Jetzt hört's halt auf! Ist ja gut jetzt! Gelangt wieder bis März nächstes Jahr! Was? Oh Gott! So, ich hab versucht, euch den Opernsänger zu machen, das hat net so funktioniert, aber es muss gelangen, mehr kann ich net! Kruzifix, ich bin schon wieder scheiße heiser, bevor wir überhaupt anfangen. Ich sag, Leute, wer soll denn das noch lesen überhaupt? Ich weiß nicht, was ich da Ich will eh nix wissen lassen machen. Ich sitze hier, mach Kuballa Sepp, mach der Rest, ist genauso gestört wie der andere. Ganze Hirn nix. Warum? Leute, Dankeschön. From the bottom of my heart. Dankeschön. Nichts rechtfertigt, was da grad passiert. Nichts. Auch net, nichts davon. Ich bin irgendein Fettsack im Internet. Sitz ich da, schrei ins Mikrofon, herzlichen Glückwunsch. Da, nimm. Versteh ich net. Macht keinen Sinn. Macht keinen Sinn. Ich freu mich. Bitte nicht falsch verstehen. Ich freu mich. Aber it is what it is. Und jetzt bitte, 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 hören Sie, bitte. Weißt, andere mit 180 Kilo mehr wie ich. Ah, hör auf, Birger, hör auf. Psst. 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 Okay. Ich versuch's einmal schnell zum Durchlesen. Leute, wirklich, Dankeschön. Aber es wird mir für immer zwider sein. Vor allem bei solchen horrenden Beträge. Das ist absolut gestörte Scheiße. Okay? Gestörte Scheiße! Danke! What's now? Dere Birger, Podcast war brutal. Freut mich, merci dir. Schnitzel, merci für den Fünfer. Dere, wann kommt endlich einmal How to Schweinsbraten? Das ist eine gute Frage. Wenn der Zukunftsbirger Bock wieder auf Videos machen hat. Herr Schaller, merci für den 30er. Spendenaufruf für Birger sein Lego-Wunsch. Na! Was, dass ich geistig behindert bin und kauf mir Lego für einen Tausender? Warum soll ich denn das tun? Ich versteh's net! Hirschi, merci für den Euro. Also 300 Euro, ich weiß ja net, aber dafür geh ich halt ein paar Tage in die Arbeit. Ja, ja, tu dich net an! Mir wär's zu schade, aber jeder muss wissen, was er tut. Da sagen wir, ich versteh nicht, dass mir Geld schmeißen, eigentlich musst du's ignorieren. Das kann ich nicht bringen, Alter. Ich kann mich doch nicht hersetzen und ignorieren. Aber das tut kein Mensch. Das tut kein Mensch, tut das! Prinzi, merci für den Fünfer. Wulfric, merci dir. Kind 1, warum heiße ich Schneeflocke? Papa, weil dir bei deiner Geburt eine Schneeflocke auf den Kopf gefallen ist. Kind 2, Papa, Ruhe, Backstein. Aber das ist schlechte Witzezeit wieder. Herr Schaller, merci dir. Dere Birger, jetzt muss ich mir merci sagen für alles, was du machst. Ich tu doch nicht viel! Ich sitz da und spiel Computer, Alter! Dass du jede wieder Woche zum Lachen bringst. Bleib, wie du bist und ein schöner Stream. Bayerische Mundart, Legende. Das ist eine Legende. Legendenstatus haben wir noch nicht erreicht. Wenn ich in 30 Jahren noch da bin, dann vielleicht irgendwann. Merci dir. Austrian, as always. Stop it. Merci dir. Einen schönen Abend, auf einen geilen Stream. Podcast war geil. Freut uns. Ein Witz noch dazu. Was ist die Lieblingssüßigkeit von einem berühmten österreichischen Maler? Nazi-Ban. Ja, gfallt mer gut, gfallt mer. Leffler Sepp, merci für den Resub. Dambeck, merci für die Mitgliedschaft. Neue Mitgliedschaft. Dere Birkberg, frei mich, Montag gerettet. Kabinen, merci, Schnitzelbolzchen, Flachwitz des Tages. Treffen sich zwei Piloten, 487 Tote. Nasenmann, merci dir, Bud Spencer, Bohnen live, Birger schauen, top Abend, viel Spaß euch alle. Leit, und nochmal an den Herrn Kubala, der da jetzt in der Liste grad da ist, ohne Scheiß, merci dir. Bitte, bitte. Können wir wieder Ruhe geben bis, weiß ich nicht, zumindest Mai oder so. Schmiedi, merci dir. So, jetzt muss ich wieder aufscrollen. Mrs. Fink, Dankeschön. Bartram, servus am geilen Stream, hoffe ich auch. Herr Gerwin, merci für den Zwickel. Grüße in deinen LKW. Wo bist du? In Bettershausen. Weiß ich nicht, wo das ist. Irgendwo wird's schon sein. Hoffentlich hast du's gemütlich. Herr Huber, merci. Danny, merci, das ist zu viel. Herr Chef, da ist noch ein bisschen Jahresbeitrag fällig. Endlich wieder. Du bist doch ein Mitglied, oder? Nee, ich weiß nicht. Das ist, was für ein Jahresbeitrag? Ich versteh's nicht! Kubala Sepp, nochmal, wenigstens nicht en Tausender. Hier en Fünfer für ein Papier. Ja, Dankeschön. Domi, ich mach mit, bin aber kein Gegner. Grüß Domi und Michi, Michzi gewesen, die Michzi gewesen. Leit, Dankeschön. Löffler, nochmal merci, Fritzl, Warzen, Dani, Rest, merci. Schon Schluss jetzt. Ich habe etwas zu erzählen. Freitag war Stream, wer war da? Ja, in absoluter Kurzform, dann fangen wir mit zum Spenden, weil sonst scheiß ich in die Hose hier. Wichtig. Noch nie, noch nie, seitdem ich das jetzt 4 Jahr da mach und der Nachschau, Grüße an den Nachschau-Squad, was jetzt gleich kommt, geht hauptsächlich an den Nachschau-Squad. Oh, Katzel, merci dir. Herr Wenninger, merci dir und an den Rest, merci dir. Schluss jetzt. So. Und zwar zwei Kommentare. Zwei. Ich hab noch nie jemals einen Kommentar gekriegt, was die Werbung also in VODs betrifft. Das heißt, in die Streams, wenn die Streams zu einem Video werden bei Leit, die sich das im Nachhinein anschauen. So, zweimal den Kommentar gekriegt, Alter, achtmal Werbung in die ersten 40 Minuten ist überhaupt nicht geil. Und ich weiß nicht mehr, wer es geschrieben hat. Einer war der Sonntag, Ruhetag, glaube ich. Und leck, mit der ganzen Werbung, das da packst du überhaupt nicht. Sehr auffällige, sehr viel, was heißt sehr viel? Ein paar Prozentteil mehr Dislikes als normal ist. Und das merkt man. Ja, das ist mir aufgefallen, ich habe euch gehört. Das bin nicht ich. Ich hoffe sehr. Das Problem ist halt, wenn da alle, und YouTube scheißt den 2,5 Stunden Stream mit Werbung voll im ungelogen 2-Minuten-Takt. Das mach nicht ich. Ich mach das nicht. Das macht YouTube automatisch. Ich kann das von Hand machen. Wenn ich alles außerlösch, schalt YouTube einfach so Werbung und ich hab nix davon. Sag ich euch ganz ehrlich, wie das ist. Wär ich ein voller Vollidiot, wenn ich das tun tät. Aber ich werde mich bemühen, dass, wenn das VOD fertig gerendert ist, seitens YouTube, erst dann kann ich auf die Werbung einwirken. Dann lösch ich so einigermaßen von den Werbungen, außer dass zumindest alle 8 Minuten oder alle 10 oder 12 Minuten eine kommt. Ich hoff, das ist einigermaßen akzeptabel. So, und jetzt noch ein kurzer Pro-Tipp. Wenn ein Werbeblock kommt, musst du dir so vorstellen. 10 Minuten Video, alle 2 Minuten ist ein Werbeblock markiert. Das heißt aber nicht, dass du alle 2 Minuten einen Werbeblock kriegst. Nur, wenn du jeden Werbeblock wegdruckst. Okay, ist das einigermaßen verständlich? Schau dir einen Werbeblock ganz an, dann überspringst du die nächsten zwei, drei, vier, fünf Werbeblöcke. Das sag ich jetzt nicht. Das ist wirklich absolut lächerlich, was da für mich hängen bleibt, was diese Werbedinger betrifft. Das hab ich schon immer gesagt. Ich mein, aufs ganze Monat gesehen oder aufs ganze Jahr gesehen, wenn's dann den Betrag siehst, dann ist es auch nicht wenig, dann sag ich so, ja, haben wir nicht haben, oder? Aber da tust keinem weh. Nimm einen Adblocker, nimm was weiß ich was her. Ich versuch's zu entzerren und ansonsten einfach einen Werbeblock anschauen, dann hast du die ganze Zeit deine Ruhe. Ich hoff, das ist einigermaßen verständlich erklärt. Das mach ich nicht, damit du mehr Werbung schaust und ich da einen Cent mehr krieg. Das interessiert mich einen Scheißdreck. Ihr wisst schon, was ich mein. So, jetzt halt. Weinstefan, merci für die Mitgliedschaft, Schnitzel, merci, Domi, merci, Herr Wieninger, merci, Rest, merci, Schluss jetzt. Schnauze halten, Spiel starten. Kruzifix, heut, wir haben ja 10 Minuten nicht einmal, wir haben noch nicht einmal irgendwas da heut. So. Resident Evil 4. Wer am Freitag nicht da war, ha, selber schuld, Alter. So. Haben wir einigermaßen sauber? Austrian. 37 Monate, was soll ich denn da noch sagen dazu, Alter? Du bist ja total geschubst, da kriegst die Tröte, kriegen alle die Tröte. Achtung, Gemeinschaftströte. Merci dir. Und ein Dankeschön. Schluss jetzt, tu jetzt irgendwas, Fettsack. Zum Beispiel Zahn einspielen oder so. Was haben wir eigentlich? Warum sagt man da schon wieder nichts? Jawohl. So. Was haben wir letztes Mal gemacht? Wir haben letztes Mal zwei Kapitel geschafft. Mein eigentliches Ziel wäre, drei Kapitel pro Stream zum schaffen. Sonst wären wir nämlich nicht fertig bis fucking Ende März, hätte ich fast gesagt. Ende April. So ist. Da kommt nämlich dann, da kommen dann wieder neue Spiele. Was ist, was ist? Da müssen wir ein paar Meter machen. Ah, was ist denn das jetzt wieder für eine Scheiße da? Abgeschlossene Herausforderung. Mit den erhaltenen Abschlusspunkten AP können Boni im Shop. Ich scheiß auf deinen Shop ab. Da. Oder sollen mer Boni anschauen? Ne, des kost bloß Zeit. Schluss. Raiden, merci dir. Birger, ziel auf Kniescheiben. Blood Trail. Da wollt ich grad noch e paar Sachen dazu sagen. Ich hab mer en Teil vom Rocket Beans Game 2 Test angeschaut. Zwangsweise, da war nämlich e Diablo 4 Test drin, den wollt ich mer anschauen. Da hab ich leider, was heißt leider, zwangsweise e paar Sachen von dem Spiel gesehen. Auf den Kopf schießen ist vielleicht gar nicht so schlau. Mal in die Kniescheibe, da geht's auch gut rein. Das werden wir mal austesten, Kinder. Domi, just mercy, Alter. So, und jetzt Schluss. Fortsetzen. Kinder, das Spiel ist nicht ganz einfach. Oder ich bin einfach noch älter, noch fetter und noch langsamer als eh schon. Das kann natürlich auch sein, weiß ich nicht. Weiß ich, da sind wir schon drin, sind wir sofort in-game. So. Ich hab die Infos, die du wolltest, zu Luis Serra. Wie es aussieht, war er mal Forscher bei Umbrella. Umbrella? Hätte ich ihn doch in dem Sack verrotten lassen. Rein in den Sack! Die Details. Sieh's dir an. Aber Prio bleibt Baby Eagle. Baby Eagle! Verstanden. Gehe weiter Richtung Kirche. Okay. Condor One, Ende. Okay. Ja, weiß ich noch. Da is dann der Imperator gekommen und da haben wir uns noch tierisch drüber aufgeregt, dass wir mir da die Pistolen liegen lassen haben, Pistolenmunden liegen lassen haben, dabei kann man sie einfach danach aufklauben. Okay, chill ich schon wieder meine Kniescheibe, tu die mal nicht runter. Es ist auf alle Fälle stockfinster. So, ich hab nix recht viel umgestellt. Es ist wieder so ein bissel, wie soll ich sagen, es ist wieder ein bissel leise, hab ich das Gefühl, oder? Weiß nicht, Brudi, ich hab eh schon Vollgas aufgedreht. Was soll ich machen? Mann, was soll ich machen? Sollen wir da vielleicht einmal Kopfhörer, Heimkino, TV, TV-Bad, Kopfhörer, ich weiß auch nicht. Lautsprecherausrichtung. Aus. Ich weiß nicht. Schon ein bissel, nein, das Licht ist zu laut, ja. Und der Ton ist zu dunkel, ich weiß es auch nicht. Ist der Sound okay? Komm, ihr könnt mir das einmal schnell bestätigen. War aber nicht leise für uns. Ja, okay. Dann passt es. Für mich ist er okay. Aber ich sehe ja da, wie der Ding ausschlagt, wie der Sound ausschlagt und der geht nicht ins Gelbe und das ist nicht gut. So, gut. Was müssen wir tun? Map! Zur Kirche gehen. Wo ist die Kirche? Die Kirche ist da. Und wie kommen wir da jetzt hin? Haben wir mir, ich bin schon wieder komplett lost, Alter. Geht's da vielleicht weiter dann? Ich weiß ja auch nicht. Irgendwie müssen wir da jetzt nicht wieder den ganzen Weg da zurück, da bist du besoffen. Ja, gehen wir einfach mal wieder raus und schauen, was los ist. Servus, grüß Gott. So, da ist auf alle Fälle eine Schreibmaschine. Was haben wir da? Illuminados, das haben wir letztes Mal schon gelesen. Da haben wir reingegangen. Leute, kennt ihr euch halt jetzt bittschön mit der Donaterei, Alter? Was ist denn mit euch los? Der Dampfler stinkt. Frage, kennst du einen Markei 93? Falls ja, ich würde alles dafür geben, um die Kombi zu sehen. Ich kenne einen Markei 93 leider nicht. Kenn ich nicht. Leider nicht. Herr Löffler, Baby Eagle. Merci dir. So, jetzt speichern wir schnell, damit wir uns die Scheiße noch nicht nochmal antun müssen. Weg mit dem Schund, weg mit dem Schund. So, servus, grüß Gott. Kurzer Inventarcheck. Wir haben 28 Schuss, plus 13, wir haben da ein bissel Schrotflintenmun, wir könnten mal was craften, wir haben ein Messer, wir haben was zum Heilen, wir haben Granaten auf vier offensichtlich. Schaut gut aus. Gut, gehen wir. Aber wohin? Ich weiß nicht so 100%, wo wir hin müssen. Wir müssen ein bissel Meter machen. Und ich hab sehr viel, sag ich euch ganz ehrlich, ich hab sehr viel übers Spiel nachgedacht. Die Konfrontation im Dorf und so. Und dass man vielleicht nicht, schau, hier, da liegt auch noch, wie haben wir die übersehen können? Weiß ich nicht. Gibt's da sonst was zum Looten? Ich hab's gehört. Da draußen geht jetzt sowieso gleich wieder der Punk ab. Schrotflinten auf drei, ja, haben wir da. Ich möcht halt nur Pro-Gaming sehen. Leute, ich möcht halt nur Pro-Gaming sehen und sonst fucking nothing. Der Makrei ist der Birger in Österreich. Ja, dann Kontakt herstellen. Herr Makrei, weiß ich nicht. Ich weiß nicht, wer ich bin. Bin ihm nicht böse, ich weiß ja auch nicht, wie er ist. Ah, wir haben den einen Schlüssel da gefunden, gell? Ja, den Schlüssel da noch. Ah! Was? Was ist das? It's a trap. This is a trap. Wenn ich Hundepfeife hör, Alter, dann. Was hat er gesagt? Was? Ach Gott, da stellt's mir alle Haar auf, wenn ein Hund pfeift. Ich sag das, wie's ist. Pass auf dich auf, Kleiner. Krieg ich Gänsehaut. Krieg ich Gänsehaut vor lauter Hass! Den Scheiß! Scheiß. Ja, aber ich erinnert mich dran. Am Anfang ist ein toter Hund und in der Originalfassung hilft er dir später. Ja, das sin so Sachen, die ma halt einfach über die Jahre in Videos mitkriegt, aa wenn ma's net gespielt hat. Ja. Ja, eine ins finsterne Loch. Wunderschön. Ja, zauberhaft schön. Wieder gar kein Bock. Da is irgendwas herin, ich weiß genau. Immer das, bist du immun? Fünf Schuss, jawohl. Hammer überhaupt lebenstechnisch beinand? Weiß ich net. Ich schwör's dir, wenn jetzt da wieder irgend... Fledermausi, hau ab! Okay, müssen mer e paar Meter mache. Was is mit dem? Was is mit dem? Was is mit dem? Hab dich schon gesehen, tu dich net obi. Kackfrisur, Fotzengrobi. Scheiß. Okay. Ja, dass ich dem in den Kopf eischieß, bin ich zu alt, zu fett und zu langsam. Oh, Hunde hüten. Ich hab jetzt neue Gegner. Lass mich raten, Hunde. Und da kommen schon wieder so komisch um en, ja, seh ich sofort. Ja, mein absolut geschultes Pro-Gamer-Auge sieht sofort, dass ma da rundrum laufen kann. Schieb mal gleich das Ding da weg. Schieb das gleich mal weg. Wieso kann ma das net wegschieben? Da muss ma rundrum laufen können. Da die komischen Korn da. Hundertprozentig kann ma die wegschieben. Also, du mir keinen Scheiß net erzählen. Da hab ich schon zwei Spiele gespielt, Kinder. Da hab ich schon zwei Spiele gespielt, da hast du noch. Was hast du denn? Wenn die scheiße sind, warum sind dort zerbrochene Kisten drin? Waren wir da schon? Moment einmal, waren wir da schon? Verdammt, da waren wir schon! Ja, gut, halt dei Maul jetzt, du fetter Vollidiot. Uh, Rabe, nein, das rentiert sich net, die zum Zerschießen, das weiß ich noch. Die Frage is, wo müssen wir denn hin? Wir haben jetzt. Jetzt warte mal. Wir haben. Haben wir da oben? Nein, da waren wir schon. Wo? Ah, da hinten is irgendwo. Lass mich kurz überlegen, da hinten is irgendwo aufgegangen, aber da waren wir auch schon. Wo kommen wir jetzt da weiter? Okay. Scheiß Raben beunruhigen mich. Lass mich in Ruhe. Mein Gott, die Scheiß! Da schreck mich ein wenig! Leck mich am Arsch mit deiner Kackfalle, du! Kackfrisur! Irgendwo muss uns der Schlüssel ja jetzt e Tür aufmachen. Warte mal. Da is auf alle Fälle zugesperrt. Gut, gut, gut. Nochmal. Ja, gut. Irgendwie, das Backtracking sagt mir, ich weiß nicht mehr, wo die Türe war. Wo das Symbol drauf war. Ich erinnert mich schon noch, dass es irgendwo noch e Tür gibt, aber ich weiß nicht mehr auswendig wo. Und wenn ich da jetzt wahrscheinlich. Ja, genau! Is ja klar! Hey, okay, okay! Ja, is cool! Okay, okay! Was? Oh mein Gott. Einer weniger. Oh shit. Langsam hab ich genug. Ah, nimm Pistolen. Nimm Pistolen, nimm Pistolen, nimm Pistolen! Shit, mein Gott, Lot! Schlaf einfach noch, Lot! Wo is noch einer? Na. Kruzifix nochmal. Lange jetzt schon wieder. Doch da irgendwo Steps von euch Fotzen. Was? Was, wo? Wo net? Lass mich. Was is denn jetzt? Was is denn jetzt? Tu mir Bum Bum steck. Was is denn jetzt gewesen? Bist du tot? Was macht der Pip? Net so nah ohne Kim, entschärft is der. Alter, ich bin halt jetzt schon wieder auf Anschlag 50! Nimm das! Ah, one Hit kann ma noch aushalten. Leit, ich kann's net lesen, ich hab voller Merci dir. Schnut, Schnut, Schnie, Flo, merci, Timmy Boy, grüß zu dir nach Heim, brauch ich net lesen, weiß ich schon. Oh Gott, ich weiß net, wo ma hin müssen. Springen ma aus dem Fenster aus oder was weiß ich net. Hilft mir das weiter im Leben? Nein, hilft's net. Ich hör da schon wieder irgendein Gegrunze. Scheiß Gegrunze, ey! Größeres Magazin war einmal e Sach. Was tu ich denn jetzt da? Jawohl! Parkour, Bitch! Geh mal da rein, was war. Ah ja, da schon hin. Schnell auf. Ah! This was a close one. Da hinten grunzt wieder einer. Ich hab's genau gehört. Sag einmal, wie viel Kugeln fressen denn die Arschlöcher? Dann krieg ich aber so beschissene Peseten für acht Schuss, ich flipp aus. Dann gibt's nicht mehr Loot da herin. Doch, da is Loot. 200 Peseten, die kannst du in dein... Schießt halt automatisch in den Kopf, ey, was soll ich machen? Nachladen. Haben wir schon durch? Was? Kommt jetzt da wieder von der Seite irgendeiner rausgekommen? Ja, da hinten is wieder eine. Schleichen wir vorbei. Da, hab schon gesehen. Hab die schon trapsen gehört, tu die nicht runter. Paar Meter machen, komm. Oh Gott. Wird aber nicht schöner. Nein, es wird aber nicht. Da is was. Ah! Wo, da is eine Schlang drin! Komm, leck mich doch am Arsch mit deinem behinderten Scheiß, du Kackfrisur! Da war Schlang drin! Oh. Okay, some fancy loot. So, Birger, konzentrier dich mal und tu mal jetzt den Knirscher meischießen, du. Fix du. Haben wir da Rohstoffe? Sehr schön. Warum ist da Rauch? Warum ist da Rauch am Boden? Weiß nicht. Was ist da los? Was ist da? Was ist das? Ist das Zentrale von die... Was ist denn das, Alter? Warum, Alter, was stimmt denn mit denen halbe nicht? Mal looten, ich hab schon gesehen, da drin, oder? So. Okay, Flintenmunition, wenn da umeinander liegt, das heißt nie was Gutes. Was haben wir da? Oh, Erste-Hilfe-Spray, das heißt auch nix Gutes. Was ist das? Ich mag überhaupt nicht wissen, was das ist. Warum scheißt man überhaupt da? Was hat er für einen Pinken am Schädel? Oder ist das ein Kochhut? Oder was ist das? Was haben wir da? Illuminados. Schlaf selig und gedeihe, mein Kind. Wenn dein Körper deinen Kleidern entwächst, so werde deine Mutter dir neue nähen. Mit 7 Zentnern Weizen. Was? Und einem halben Stier pro Tag, bis du deiner Krippe entwachst. Was? Gedeihe, mein Kind, um deiner Brüder und Schwestern willen, die es... Oh Gott, I have a very bad feeling about this. Ist da irgendwo zufällig auch noch eine Schreibmaschine drin? Was weiß ich? Oder so eine Sicherheitsschreibmaschine? Was ist denn das? Was ist das? Oh Gott, der Imperator. Was ist da wieder? You're... Birger, du hast eine Schlange in der Kiste oder im Stiefel oder so. Ja, bin mir nicht sicher, aber ich weiß auch nicht, was das ist. Merci dir. Ja, Leute, dankeschön. Herr Hoffmann, merci für den Resub. Der Birger hat eine Prüfung geschrieben und voll vergeigt, ich bitte um Belustigung. Das weißt du noch gar nicht, hast du noch gar keine Ergebnisse. Das sind meistens die. So, was ist da los? Das sind meistens die, die sagen, oh, ich hab voll... Oh, der Händler. Sehr gut. Hast du was für mich? Oh. Händlertipp. Die vernünftige Entscheidung. Hast du es satt, dir ständig die Munition ausgeht? Ja, dann habe ich was für dich. Den Bolzenwerfer. Du kannst verschossene Bolzen einsammeln und wiederverwenden. Besser kann man sein Geld gar nicht anlegen. Und vergiss nicht, dir auch Rezeptur für Bolzen anzulegen, damit du deine überzähligen Messer in, du ahnst es, Bolzen verwandeln kannst. Ja, mag ich das? Ist das was? Und dann, das ist noch nicht alles. An den Bolzen kannst du Näherungsminen als Minenaufsatz anbringen und die Waffe so quasi zum Minenwerfer umfunktionieren. Schieß sie direkt auf einen Gegner und sie explodieren auf der Stelle. Schieß sie auf eine Oberfläche und sie werden zur Näherungsmine. Du verlierst den Bolzen, aber es ist noch allemal wert. Das ist aber ein schlechter, das ist ein Bolzenyeeter, ja, ja. Hör ich schon trapsen. Rohstoffe. Ich hab da was, das könnte dir gefallen. Ja, ja, ich hab die schon, hör die schon trapsen. Was haben wir jetzt da? Was haben wir da? Erst einmal die Contracts anschauen. Ah. Leckere Vipern. Auftrag: Drei Vipern verkaufen. Gebiet nicht spezifiziert. Belohnung: Spinell. Fortschritt 0 von 3. Ah, darum die Vipern. Ich verstehe. Die müssen wir jetzt sofort ab. Ja, gut. Was hast du zum Verkaufen? Hast denn du? Preisreduzierte Ware. Rabatte sind nur in den jeweiligen Kapitel gültig, in dem sie erscheinen. Ja, Bruder. Sonderangebot, Bolzenwerfer. Ja, soll ich mir den rein... Ich hab ja überhaupt kein Geld nicht. Was hab ich wieder da? Tauschen. Gelber Diamant. Ein rundgeschliffener gelber Edelstein kann in bestimmte Schätze eingesetzt werden. Ach, mein Rücken bringt mich um. Das ist wieder der Typ, der die ganze Zeit labert. Spurlos an uns vorbeigegangen. Verkaufen. Schätze, Smaragd, Schätze, Viper. Die müssen wir verkaufen. Ich kaufe fast alles. Und dann ist die Frage, was wir verkaufen. Küchenmesser. Können wir das Küchenmesser? Ich hab gar nicht so viel Geld, dass ich mir anständig was. Tu mit Gewehrmunition. Verkauf die scheiß Gewehrmunition, die brauchen wir nicht. Rotes Kraut können wir brauchen. Kräutermischung können wir auch brauchen. Erste-Hilfe-Spray können wir auch brauchen. Wir haben nichts zu verkaufen! Space, verkaufen. Gut gemacht. Das klangt nicht. Das klangt nicht. Kinder, das klangt nicht. Das Messer müssen wir reparieren. Das ist fast im Arsch. Das müssen wir mal. Können wir uns nicht leisten. Das ist jetzt. Oh. Die hab ich noch gar nicht gesehen, Alter. Uzi, oder was ist denn das? Ich weiß nicht, der Bolzenwerfer. Deine Kohle oder dein Leben. Ich mag gar nicht wissen, wie lang. Mei, halt doch mal die Schnauze, du komischer Affentyp! Der komische Bolzenwerfer da, ich seh mich da schon wieder dreiviertel Stund nachladen, das gefällt mir gar net. Gefällt mir aa net. Zielfernrohr gefällt mir, Erste-Hilfe-Spray, Koffererweiterung, ja, später irgendwann einmal. Rezeptur Blendgranate, ja. Die san schon stark. Wenn einmal so ab drei Typen auf einem Haufen. Ah, leck mich am Arsch, ich bin Pro-Gamer, den ganzen Scheiß da brauch ich net. Kann man da tauschen? Kommen, wir haben einen so eine Schatzkarte. Eine Karte auf allem Dorf zu finden, Schätze verzeichnet sind. Wo wir unsere Ware herhaben? Die kaufen wir. Sag ich dir, was ist, die kaufen wir jetzt. Wenn da alle Schätze drauf sind. Halt jetzt bitte schön einmal, bitte, bitte, lieber Händler, halt die Fresse, weil ich ausrast mit dir. Ich werd deppert. Da ist eine Schreibmaschine. Wunderbar. So. Kurz abgespeichert. Ich hab eine ganz finstere Befürchtung, was jetzt dann bald wahrscheinlich gleich kommt. Aber gut. Ja, hau ab jetzt! Geh mer. Los, Meter machen, schleich dich. Los. Herr Pfaller, Babyklappen, asozial, Hirnbrei, Barzleten. Merci dir. Leute, danke schön für die Donations. Bitte, bitte, bitte. Was ist jetzt da wieder los? Ich hör schon wieder irgendjemand umeinander pulvern. Ist es die so? Oh. Eine Kirche, das muss sie sein. Okay. Na, warte mal, können wir uns da anschleichen? Ist da sonst noch jemand? Nö. Ja, den stechen wir an. Was hat man sonst damit? Na, freilich stechen wir den an. Das tun wir nicht an. Komm, weg. Weg mit dir. Na? Gehst mir gar nicht lang auf die Nerven da. Und gleich mit Pistolen raus. Sehr schön. Dankeschön, Timmy Boy. Merci dir. Schluss jetzt. Na gut, gehen wir. Passt schon, gehen wir Vollgas. Heilt man sich eigentlich beim Händler? Nö. Super. Hätte man vielleicht auch noch einbauen können. Das wär schön gewesen. Okay, wir brauchen wieder irgendein Emblem als Schlüssel. Irgendein Emblem als Schlüssel. Birger, vielleicht brauchst du den Bolzenwerfer beziehungsweise Minenwerfer, wenn die das schon sagen und reduzieren, dass du dann kaufst. Weiß ich nicht. Condor One an Basis. Zuhören. Die Kirche ist versiegelt. Glaub ich nicht. Und Baby Eagle? Negativ, noch nichts. Aber die Verriegelung hier ist nicht von schlechten Eltern. Nicht? Verstehe. Ich kann mir sehr gut vorstellen, warum. Oh, sie ist hier. So viel ist sicher. Ich sehe, was sich tun lässt. Condor One, Ende. Okay. Wir brauchen offensichtlich wieder mal so ein Emblem-Ding. So ein Emblem-Ding werden wir nicht haben. Nö. Warum da so komische Sachen drin sind, das werden wir dann rausfinden. So, wo geht's jetzt da noch hin? Ja, ich seh schon. Da einmal rundrum und da hinten und mit der Latern und noch weiter und überhaupt. Gut, weiter geht's. Passt schon, geht schon. Das wird wahrscheinlich Backtracking sein, nehme ich an da. Geht mit Sicherheit nicht auf. Okay. Achtung, Meter machen. So, Viper. Wie schaut's aus? Doch kein Viper. Müssen wir vielleicht mal ein bisschen Schießpulver generieren. Ich weiß auch nicht, wie viel Schuss haben wir noch? 22. Wir können mittlerweile MP. Wie viel haben wir? 12 und eins. Blindenmun. Da machen wir lieber das da. Ah, ich schieß einfach lieber mit der Pistole, was es eh, was ist. Und jetzt erinnert's mich dann gefälligst einmal dran, dass ich in den Knirschelm einschieß und nicht in den Kopf ein. Der wackelt viel mehr. Trau der Scheiße da kein Meter nicht. Da ist ein Latern, hab schon gesehen. Da ist noch ein blauer Auftrag. Da ist eine kistige Kiste. Was haben wir da? Eleganter Haarschmuck. Weiß nicht, was wir da damit tun. Rohstoffe. Diese verräterischen Zwillinge verdienen es nicht, im Frieden zu ruhen, denn sie haben sich dem bösen Kult angeschlossen. Kann nicht irgendjemand die Wappen auf ihren Grabsteinen zerstören? Aha, die Wappen auf den Gräbern zerstören. Gebiet Kirche. Okay. Das sollten wir vielleicht machen, aber da kriegen wir Sachen vom Händler und das erleichtert uns vielleicht ja das Leben ein wenig. Ist bloß noch die Frage, wo diese Grabsteine sind. Ich mein, da waren ja 5000 gewesen. Ja, Blendgranaten, die können wir natürlich brauchen, das ist ja klar. So, aber geht's jetzt da hinten weiter? Da geht's nicht wirklich weiter, gell? Aber irgendwie muss man da einerkommen oder da einerkommen. Ja, schauen wir mal. Schauen wir mal, geht's da herum vielleicht irgendwie weiter? Nein, nicht wirklich. Was ist da los? Erinnerung! In die Knirscheiben! Haben Zombies eigentlich Knirscheiben? Haben das überhaupt Zombies? Es ist ja nimmer der klassische T-Virus, so weit, so schlau sind wir ja schon. Ah ja, da haben so Embleme. Und das ist die Frage, nein, das schaut nicht sehr zerstörbar aus, muss ich sagen. Ja, gehen wir mal nochmal zurück. Mal nochmal zurück aus, zurück aus. Ein bisschen rundum schauen. Ah, da geht's rein. Toll. Grüß Gott. Nein, nochmal zurück aus. Ich sag, was ist, nochmal zurück aus, ich mag die Gräber anschauen. Ich mag die Gräber anschauen. Ah, mach mal ein paar Überminuten heut, das ist mir wurscht. Mehr was haben von dem Spiel, verstehen Sie? Verstehen Sie? Ja, da haben so Gräber. Wie machen wir das kaputt? So, oder was? Du Klappspaten, du! Stich ins. Leon der Grabschänder. Hoppala, daneben geschossen. Leon der Grabschänder! Was tust jetzt mit deim Ständer? Ja, da merkst du, ja, easy. Seh ich a irgendwo, wie viel das sin oder so? Oder müssen die vielleicht da en Buchstaben drin, gell? Oder was sin das, Symbole? Ja, da, Grabständer! Das is ja eh klar. Grabständer abgeschlossen. Okay. War's das jetzt schon, oder was? Ach, ich brauch ja bloß die von die Zwillinge. Ja gut, ich verstehe. This makes sense. This makes a lot of sense. Flintenmunition, die nehmen wir natürlich mit. Tja, wie blockt, du Affenarschkind? Schaust du! Schaust du, du Klappspaten, du Fotzengrober. Oh, wehe, da gibt's jetzt keinen Loot, den ich brauchen kann. Ja, ja, bisschen. Oh. Ein Sarg. Wunderschön. Und die Pistolenmun, die wir grad ausgegeben haben, plus ein bissel mehr. Zwillinge haben halt nur zwei. Das macht Sinn, ja. Es macht tatsächlich Sinn. Jetzt im Nachhinein. Vergangenheitsbürger ist natürlich wieder ein Hauseck schlauer. Ja gut, dann werden wir da in die Bude rein müssen. Haben wir erledigt, haben wir Spinelli, Spirelli, Spumante. So. Ich hab wieder nicht in die Kniescheibe geschossen, gell? Herr Sonntag, Ruhetag. Ich hoff, du warst bei meiner Werbungsansage am Anfang da, Herr Sonntag, Ruhetag. Wenn nicht, musst du zurücklaufen lassen. So, jetzt rein in die Bude. Servus, grüß Gott, was ist das? Karte des Seeufers. Ein Störenfried von außer Höhe ist nach dem Mädchen gekommen, schließt in der Kirche und wartet auf Befehl unseres Herrn. Verschließt die Kirche und versteckt Schlüssel in der Höhle der anderen Seite Sees. Und wird sich des Eindringlings annehmen. Was für eine Kreatur. Müssen wir da wieder mit dem Steg. Höhle, andere Seite des Sees. Okay, ja, hab schon verstanden. Was ist jetzt? Oh, der schreckt mich nicht mit seinem Scheißton! Überraschung. Was für Überraschung? Deine Mutter ist eine Überraschung. Du warst eine Überraschung, glaub ich. Ja, um die geht's. Ich mein, das hab ich natürlich auch im Laufe der Jahre mitgekriegt, dass man eine Begleiterin hat und es geht um die Präsidententochter. Hab ich natürlich mitgekriegt, ist ja klar. Da, eine mit dem Schlüssel, wenn wir schon mal einen dabei haben. Finally. Die alten Schatzkisten, die finden wir ja irgendwie nicht. Was ist da drin? Gelber Diamant. Jetzt war's halt einmal an der Zeit, dass wir irgendwas finden, was man mit dem Scheiß auch tut irgendwie. So, was ist jetzt da? Oh, da können wir speichern. Das tun wir natürlich. Immer wenn speichern, werden wir das immer tun. Headshot, voll ins Knie. Ich seh ja nur Headshots. Hab heute noch nicht einmal daneben geschossen. Ich möcht nix anderes hören. Timmy Boy, hab bloß gemeint wegen Minen. Sorry für Backseat Gaming. Nein, das ist kein Backseat Gaming. Ist schon wieder, warum man immer ins finsterne Loch. Ja, super, ins Grab runter. Wunderschön. Da gefällt's mir gut. Da kommt gleich der nächste Spacken, möchtest wetten? Spacken. Spacken, Spacken. Himbeer, Batz, Spacken. Oh, Backtracking, auf mal. Ah, Sechster, das hab ich doch gewusst. Mein geschultes Pro-Gamer-Hirn hat das natürlich gewusst, das ist ja klar. Ist klar, was steht da? Lago. A Lago Maggiore. Halt dei Maul, Birger, und lauf. Mach ein paar Meter, wenn du irgendwas von drei Kapitel. Was ist da? Halt dei Maul. Wo gehen meine Schuss schon wieder hin? Kniescheiben! Wo gehen meine Schuss wieder hin? Kniescheiben, hab ich gesagt! Der Sechster ist, dann fallen sie nämlich zusammen und kannst umgehen. Was ist denn mit dir? Nein. Oh, das ist ein interessantes. Mein Lot halt. Eine Kniescheibe! Eine, ah, genau. Oh, leck, was war das? War Back Suplex! Was ist mit dir? Ah, was ist das? Nein, nein, nein. Aufstehen. Ja, sehr schön. Lauf, lauf einmal davon. Tu mir, tu mir, tu mir. So mal. Ja, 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 ja. Grüß Gott. Nein, nein. Nein. Und rein in die Kniescheibe. Interessiert den noch eine Kniescheibe? Ich weiß es auch nicht. Ach, ich mir fordere. Alter, wir haben ihm einfach volle Kanone einen Back Suplex gegeben. What the fuck was this? Herstellen. Ah, haben wir keine Kräutermischung mehr, keine andere. Benutzen einfach. Passt schon. Passt schon! Pesetas, aufklauben! Wir können gar nicht viel genug Pesetas haben, sag ich dir, was ist. Oh. Was ist da wieder? Na, was ist mit dir? Wo kommt der jetzt her? Der kommt einfach hinter mir her. Bist du bescheuert, oder was? Bleib liegen jetzt! Wo, da war Schlang, ich hab's genau gesehen. Wo ist die Schlang hin? Schlang, da! Au! Bleibet da jetzt! Was is mit ihm? Magst du jetzt? Kruzifix, oh, so ein scheiß Vollidiot braucht 38 Schuss. Meter machen. Komm, mach Meter. Mach Meter! Da kommen wir nimmer mehr! In Bewegung bleiben! Wo hätten die hingehen sollen, du blinder Uhu? Ah, da unten is auch schon wieder eine. Okay. Ja, wir müssen in Bewegung bleiben, ich hab's schon gesehen. Ich hab's schon gesehen. Jetzt diesen hier, ja. Nicht mehr okay. Mein Gott, wie viel kommen denn da noch? Mein Birger, dei Kartoffelhelm is wirklich unter aller Kanone. Oh, ja, hat schon passt, hat schon passt, hat schon passt. Was is mit dir? Das möchte ich aber hoffen, dass du verbrennst. So, was kann ich denn da tun? Da spring ich jetzt einfach mal runter. Ja, passt schon. Gib ihm in das. Ja. Da hinten geht's nicht weiter, müssen wir wieder rauf. Das hat's überhaupt nicht gebracht. Okay. Viper haben wir eingesammelt, glaub ich. Hoffe ich. Is mir jetzt wurscht. Was geht's? Bis dahin. Oh, wir haben nicht mehr viel Mun. Wir haben gar nicht mehr viel Mun. Du mir, ja, Crafty, Craft, Crafty McCraft, Craft. Sehr schön. Sehr schön. Okay. Weiter geht's. Jetzt da weiter. Irgendwo muss doch da noch mehr Zeug sein, das gibt's ja nicht. Oh, da is was. Ja, ich hab's schon gesehen. Hab's schon gesehen. Tu dich nicht da, bist du irgendwo? Sehr schön. Ach du Scheiße. Langsam hab ich genug. Scheiße einsammeln müssen wir schon. Bist du hie? Nein, bist nicht. Stich dich einfach ab, du Huhn. So, jetzt laufen wir. Komm, laufen wir. Meter machen! Rotes Fass benutzt, das steht zu weit hinten. Gut, das hätten wir aber probieren können, gell? Oh, da piepst schon wieder was. Piepst schon wieder irgendein Scheißdreck. Nimm mal mit, ja, bis dahin is gut für uns. Bis dahin is gut für uns. Leute, ich kann so viel. Foxy Boy, Resident Trivia. Na, Leute, ich hab keine Zeit jetzt für einen Roman zum Lesen. Was is mit euch? Die Ganados, also Dorfbewohner, sind von Las Plagas, spanisch für Schädlinge, befallen, welcher sich ans Rückenmark des Wirtes heftet. Ursprünglich galten die Plaga als ausgestorben, haben aber als Sporen überlebt. Okay, das war vielleicht doch gar nicht so unwichtig. Ich hab vorher mal angefangen mit, das ist ja nicht der. Das ist wieder so ein typisch Spring mich von der Seite noch Eck. So, was haben wir da? Da geht's obviously nicht weiter. Hab ich verstanden. Es ist ja nicht der klassische T-Virus, sondern es ist so eine Art Parasit. Der Ganado, na, wie heißt der? Die Plaga. De la Plaga. Vamos a la Plaga. Oh, was haben wir da? Oh, jetzt haben wir aber den fetten Scheiß gefunden, Alter. Was ist denn das? Möchte mal wissen, wer das Ding benutzen soll. Nein, ich mag's überhaupt nicht wissen, wer das Ding benutzt! Das ist ein Hammer, der ist so groß wie ich! Der ist zweimal so groß wie ich! Heilige Scheiße, Mann, was da? Kampf den Medaillons. Gibt blaue Medaillons wie Vieh. Steinbruch, Fischfarm. Alle blauen Medaillons zerstören. Ja, gut, wenn wir welche sehen, schießen wir damit drauf. Schauen wir, was passiert. So, was ist jetzt da los? Da haben wir wieder ein paar Gran. Oh Gott, ich hab für. Was ist da? Ist dieser Wolf? Lebt der? Ja, schießt mir ihm ins Gesicht, oder? Lass gleich liegen bleiben, du Wichser. Arschloch, Dreck jetzt. Hab dich schon der Loot. Was ist da? Ja. Was ist da? Na, bleib liegen. Gib ihm Ruhe. Ich mag die Raben übrigens nicht töten, das ist bloß Munitionsverschwendung. Was? Na? Na? Tu mir gleich mal Granaten raus. Tu mir gleich mal Granaten raus. Gute Sicherheitsgranaten. Mag ich, da drin grunzt's. Mag ich wissen, was da drin ist? Nein, mag ich nicht. Warum gehn da hin? Geh einfach weg, Birger! Was? Ja, der kommt schon wieder, wenn wir zurückgehen. Mach mal, da ist ein Schätzchen. Was heißt, was ist das für ein Symbol da? Ist das eine Waffe? Sehe ich das richtig? Oder ist es der Händler? Oder keine Ahnung. Und da ist noch irgendwo was versteckt. Irgendwo ist da was versteckt. Da soll was versteckt sein. Was ist da, da ist überhaupt nichts versteckt. Anzeigefehler, hä? Na ja, gut. Gut, gut, gut. Ja, chillig, die Scheibe. Was hammer da? Ah, kann ma da vielleicht einmal. Ja, das sind wieder diese komischen, so was hammer auch noch gar net gefunden. Das ist schon das zweite Ding. Die zweite Kiste, die ma schon gefunden. Was ist da? Was ist das? Mitnehmen. Gut. Okay, jetzt wird's Feuer auf einmal lila. Warum, wissen wir nicht, aber das Feuer ist jetzt lila. Okay, okay. Servus, grüß Gott. Da ist stockfinster. Ja, natürlich geht's weiter oben. Ist immer gut für uns. Okay. Ist da Loot? Oh, da müsste Händler sein. Händlertipp, hol dir dein Geld zurück. So schön sich deine unbenutzten Waffen auch als Staubfänger eignen. Wie wär's, wenn du sie verkaufst und mit dem extra Kohle eine Waffe aufpolierst, die du tatsächlich benutzt? Das ist ein guter Punkt, aber ich benutze meine Waffen ja. Wenn du eine getunte Waffe verkaufst, bekommst du nahezu alle Ausgaben, die du in ihre Verbesserung gesteckt hast, zurück. Es gibt keinen Haken, Partner. Wir wollen nur dein Bestes, ja? Vom Tisch, was? Gute Arbeit. Oh, was ist da? Das Zeug reicht für unsere ganze Abteilung. Wer haben will, Leute. Was kostet diese? Was kostet großer Bum-Bum-Stock? Bruder. Grabschänder. Jawohl. Auf dich kann man sich wirklich verlassen. Tauschen. Ja, jetzt hammer wieder zwei solche Dinger, die helfen uns einen Scheißdreck. Ich hätt gern das gelbe Kraut. Dass wir unser Max Life ein bissel steigern, das war ganz toll. Er kann nicht wieder sein dummes Maul halten. 9520. Messer reparieren kostet 2000. Mein Gott, Typ, halt doch mal dein Maul jetzt. Der hat ja gar keinen Raketenwerfer im Angebot, du bist ein Lügenmaul. Tunen? Bist du in Tunen? Oh. Ja, Magazingröße vielleicht, ja? Nachladegeschwindigkeit genauso. Hat etwas Künstlerisches, nicht wahr? Oder der scheiß Bolzenwerfer. Der scheiß Bolzenwerfer mit Minen. Ich hab nämlich ein dumpfes Gefühl, was da auf uns zukommt. Kann er nicht die Edelsteine verkaufen? Glauben, die waren nur dafür da, oder? Pass auf, der stimmt. Ein mit seltenen Steinen verzierter Haarschmuck lässt sich sicher verkaufen. Sehr gut, 7000. Seidenkristall lässt sich sicher verkaufen. Aber die Rubine, die gelben Diamanten und Smaragden, da steckt gezielt was anderes dort. Kann in bestimmte Schätze eingesetzt werden. Das tun wir natürlich nicht. Die, glaub ich, kann man noch brauchen. Aber jetzt verkaufen wir das mal. Jetzt haben wir ein paar Pesetos am Start, Alter. So, jetzt ist die Frage, kauft ma uns die Uzi? Oder kauft ma uns einen Bolzenwerfer, um... Weißt das schon? Oder motzen ma die zwei Waffen auf, die ma tatsächlich hernehmen? Zum Beispiel die Schrotflinten auf Stufe 2. Wenn du auch nur den Hauch einer Chance haben willst, solltest du übers Tunen nachdenken. Bolzen ist gleich Infinite Ammo. Bolzen, nimm den Bolzen, Sepp. Gell? Da macht's dann schon Sinn, dass ma etwas Granatwerferiges haben, das richtig viel schön Schaden macht an richtig fette Idioten. Ah. Du, na her. Mein Inventar ist voll. Was? Alle Objekte außerhalb. Ja, da müssen wir Platz schaffen. Was soll ich jetzt da sagen? Wie kann ich den, wieso kann ich den nicht verziehen? Hallo? Jetzt warte mal. Was muss ich denn da jetzt? Ich mag nix verkaufen, seid ihr behindert? Was soll ich denn jetzt da verkaufen? Bleibt, jetzt pass auf. Control rein, raus bewegen, Shift bewegen, schließen. Den kriegen wir, also, spinnst du jetzt total, oder was? Sicher krieg ich den da rein. Bist du volltrunken? Was ist mit dir? Alt. Oder druck einfach auf Alt, dann sortiert's das da automatisch. Ja, große Klasse, Birger, große Klasse. Objekt kaufen. Was? Ja, sicher. Oder? Ja. Wer diese Waffe kauft, braucht nicht nur das nötige Kleingeld, es braucht auch Eier. Was? Ach so, es braucht auch Eier. Okay, Eier, wir brauchen Eier. Eine Waffe den eigenen Bedürfnissen anzupassen. Ja, müssen wir dort Angriffskraft schon anpassen? Ich glaub nicht. Magazingröße. Auch nicht wirklich. Vielleicht können wir aber mal Magazingröße, ja, oder die Schrotflinten. Nein, die danken nicht mehr. Magazingröße in der Schrotflinte interessiert mich nicht, das interessiert mich eigentlich auch nicht so stark. Ja, ich weiß nicht. Messer reparieren und Angriffskraft vom Messer vielleicht. Angriffskraft vom Messer. Ja, wir müssen es aber zuerst reparieren. Und das Rezept für die, ich wollte jetzt grad sagen, das Rezept für die scheiß Bolzen gibt's wahrscheinlich auch. Das nehmen, das brauchen wir natürlich schon. Das brauchen mer. Jawohl. Und dann reparieren mer das Messer noch. Das kann mer immer brauchen. Und ich tat's gern einmal upgraden. Vor allem die Haltbarkeit. Sparen mer uns wahrscheinlich auf lange Sicht gesehen einen Haufen Monedos. Verkaufen, sonst haben mer nix mehr, tunen können mer nix mehr. Jetzt wär's noch geil, wenn mer uns ein paar Bolzen herstellen können. So. Ja, jetzt halt einmal du die Goschen. Das ist unfassbar, was du für eine Scheiße laberst den ganzen Tag. So, Bolzen! Ja, da brauchen mer Küchenmesser dazu. Ja, bauen. Was das für Frach? Okay, vier Bolzen gängen da außer. So, und wie haut jetzt das hie, da eine Sprengladung ohne zum Bauen? Die Fundrate für Pistolenmunition, Herstellung. Okay. Tu mal, wo der man, also das müssen mer da generell mal was ändern. Ne, wie tut man, ja genau. Schnellzugriff 2. Bolzen, Schnellzugriff 3. Und Granaten machen mer Schnellzugriff 5. Ja, das passt. Und die 4 und 5, das passt alles zusammen. Bolzen sind drin. Jetzt gehen mer mal außer da. Drei. Kann ich nachladen? Wieso tut denn der nicht nachladen? Alter, das dauert ja ewig, bis er da damit aufzieht. Oh Gott. So, und wie tut man da jetzt eine Granaten rein? Minenrezept gibt's später. Ja, Kruzifix. Kann ich mit dem Ding dann wenigstens Zombies auf einen Schuss killen? Das wär toll, wenn ich den in den Kopf triff. Ja gut, werden mer ausprobieren müssen. Ja, und das Zielvisier ist auch nicht das Geilste auf der ganzen Welt. Schau mich wieder umeinander wackeln. Leon, bist du auf Entzug oder was ist mit dir? Was haben wir denn da hinten? Ey, da ist ein Lift. Was müssen wir jetzt eigentlich tun? Wo ist der Händler? Gehen wir mal die Treppen runter. Gehen wir mal die Treppen runter, schauen wir, was da los ist. Was ist da los da unten? Ist da was los da unten? Schauen wir nach. Ah ja, warum Treppen steigen, wenn man runterspringen kann? Was ist das? Da haben wir was zum Looten. Ja, sperr auf. Sperr ihm auf! Wichtig, Bolzen nicht in den Himmel pfeffern. Wir haben die Drop, also, oh, eine Taschenuhr, die hätten wir natürlich vorher noch schnell. Gut, das machen wir nächstes Mal. Ich seh doch, dass ich da drei, ach, ich kann nur maximal drei Bolzen laden und vier Stück hab ich noch auf Reserve. Jetzt hab ich's verstanden. Ja, da war was. Was war das? Das war ein Leiter, du Vollidiot. Wie, du Kasper! Du fotzengrober Kasperl, das ist ein Wahnsinn mit dir, du hast ja gar keinen Scheiß Ahnung. Was ist da? Soll da ein Boot sein später mal wahrscheinlich, oder? Oh Gott, was schwimmt da? Schwimmt irgendein Scheiß? Schwimmt da irgendein Scheiß drin? Schwimmt da irgendein Spacken? Ich mag da gar nicht sein. Ich hab das Gefühl, da geht's nicht weiter. Das ist richtig. Ah, da geht's nicht weiter. Ah, da geht's nicht weiter. Nö. Jetzt wahrscheinlich später weiter. Gehen wir auf. Minenaufsatz ist mit G. Minenaufsatz ist mit G? Ah, da, ich soll da mal lesen. Das steht halt nur dort, wenn ich rechte Maustasten drück halt. Minenaufsatz anbringen. Aber ich hab halt keinen. Man braucht ein extra Rezept dafür. Habt's mich schon wieder trollt. Was ist da drin? Sechseckiges Teil. Was ist das? Was ist das sechseckige Teilstück? Eine sechseckige Steinfliese mit einem ungewöhnlichen Muster. Her, dreh mich um. Ist da das Muster von. Ah. Es ist aber nicht das, was wir für die Kirche brauchen, gell? Nein, wir müssen ja auch den See überqueren. Gehen wir mal da weiter, da waren wir noch nicht, da ist mit dem Bolzen raus, schauen wir, was da los ist. Machst du mir auf da? Ja. Da krieg ich immer so ein bisschen Dark Souls Vibes. Na, wie er die Tür aufmacht. Das ist eins zu eins dieselbe Animation, wenn du mich fragst. So, da sind wir nun. Oh, Fernglasl schauen! Das können wir gut. Oh, da, was ist da los? Nein, das wollt ich nicht. Ich wollt nicht rechte Maustaste. Erstmal zoomen. Was ist da los? Oh, so, denn die Zombie-Typen jetzt Fischen anfangen, oder was? Oh, was tun sie denn jetzt? Was ist das? Was ist da los? Okay. Scheiße. Der hat gar keinen Kopf mehr. Den habt's gut versteckt. Was war das? Muss ich da jetzt mit dem Boot umfahren? Nein. Nein, mag ich nicht. Muss ich da jetzt mit dem Boot um, oder? Ist ja klar. Und jetzt da wieder das Geschwerl daher. Oh, da unten sechseckiges Ding einfügen. Ja, sagt mei Pro-Gamer-Auge von da. Was ist da wieder für ein Zettel dort? Was ist das? Wenn das Bootsbenzin ausgeht. Das Bootsbenzin wird zusammen mit dem Benzin für den Generator im Verarbeitungsgebäude bei dem Fischfarm gelagert. Jeder nimmt nur so viel, wie er braucht. Ja, das hat schon immer funktioniert. Ja. Jeder nimmt aus dem Büroschrank, wo Büroutensilien drin sind, nur die Stifte und Blöcke raus, die er wirklich braucht. Ja. Ja, genau. So, was hammer jetzt da wieder? Ah, da waren mer aa schon mal. Ja, ich hab schon wieder, da hab ich schon aa wieder ein bissel. Wo? Zombie-Sepp, wo? Zombie-Sepp, wo? Ja, da werden mer wahrscheinlich, oder? Da waren mer doch aa schon, oder? Ah ja, dann die Medaillons und Schätze und so. Ja, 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 da waren mer schon. Gehn mer nochmal zurück aus, nochmal zurück aus. Mir müssen das Medaillon neisetzen und schauen, da werden mer wahrscheinlich noch eins brauchen. Und wahrscheinlich jetzt in dem Gebiet. Ja, ist wieder ein bissel Backtracking, aber das ist ja nicht so tragisch. Außerdem hammer da noch zwei Dinger. Oh ja, da, wenn ich schon wieder Handgranaten find, das. Was? Was, wer, wo? Geh mir nicht auf den Sack. Ah ja, da. Achtung. Benutzen. Das ist ja falsch alles. Kann man das nicht? Ja, okay, mir brauchen zwei solche Embleme. Hab ich schon verstanden. Und mir müssen, unsere generelle Aufgabe ist, den See zu überqueren. So, ist jetzt da wieder so ein Klappspaten herin? Nö. Aber da gibt's was zum Looten. Pistolenmon, den nehmen mer natürlich. Gibt's da was herin zum Looten? Pistolenmon, den nehmen mer natürlich. So, Boot, Boot wo? Oder müssen mer wahrscheinlich erst Benzin holen, nehm ich an, oder? Ja. Kommt schon, füllt wenigstens das Benzin nach. Okay, da hammer also ein blaues Ding übersehen. Gut, bis zusammengeht. So, das machen mer natürlich schon. Gut, so, jetzt pass Obacht. Was hammer, was ist da? Zwischenziel. Zwischenziel Boot. Was ist mein Zwischenziel? Wo wird denn das? Wart einmal. Ah ja. Bootsbenzin. Ist ja klar. Ist ja klar! Müssen mer da einmal um und wieder zurück aus und da geht jetzt wahrscheinlich gleich wieder völlig gestört der Punk ab. Aber gut, was tut man nicht alles? Waren mer da schon herin? Nö. Waren mer nicht. Oh, gelbes Kraut. Sehr gut. Und ein Spinell! Spinelle! Oh, Küchenmesser, ja. Na halt mal! Es hat doch geheißen, ich kann Bolzen mit dem Küchenmesser, hoppala, kombinieren. Oder nicht? Na, herstellen. Ja, bau mal. Baust du? Um ein bissel Platz im Inventar zu machen. Pistolenmunition hammer genug. Alt. Weiß jetzt auch nicht, ja, das nehmen mer gleich. Na, mei. Birger, du bist ein totaler Vollidiot. Herstellen. Rot-gelbe Kräutermischung, die bringt halt gar nix. Es wär halt geil, wenn's dann dei Lebensding noch mehr verstärkt. Ja, es ist immer so ein kleiner, mei, so ein kleines Tippferl. Seht mal, ihr seht's mit dem Mauszeiger rechts unten, so ein kleines Tippferl mehr. Wir haben nur eine Heilung, das beunruhigt mich ein bissel. Das beunruhigt mich. Mein zartes Gemüt ist etwas beunruhigt mit nur einer Heilflasche, aber ich bin Pro-Gamer, mir lassen uns einfach nicht treffen. So, voll rein ins Viech. Oh, Heilung, aber vier Granaten, also passt schon, richtig. Schön gesehen, Sprengi. Schön gesehen, schön gesehen. Grün, Gelb und Rot steigert Max HP. Ja, einfach nur Gelb gemischt mit irgendwas steigert auch Max HP. Dauerhaft im Übrigen. Was letztes Mal schon. Jetzt warte mal, jetzt machen wir Folgendes. Ich duck mich, du hast mich nicht gesehen, Oma. Oma, du hast mich nicht gesehen. Da unten. Nein, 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 nein. Nix da. Wo ist da? Ist da noch eins in der Nähe? Nein, da hinten sind noch zwei. Und wo ist das dritte? Oder wie viel haben wir schon? Haben wir schon drei oder zwei? Ich weiß es nicht. Das ist mir wurscht. Ich geh jetzt da oben in der Schieße. Wow! Oh, komm, leck mir am Arsch! Verdammt nochmal. Da, Bolzen, gleich mal testen. So. Oma, wo bist du? Ach du Scheiße. Okay, das interessiert einen Scheiß. Machen wir mal so. Sorry. Vielleicht droppt er was Tolles. Ja, vielleicht droppt er was Tolles. Ja, er droppt Bolzen. Oh, schmeißt schon wieder mit Dingen umeinander. Bist du besoffen oder was? Oh, shit. Ja, super toll. Ich hass das Bolzending jetzt schon. Mei, wo gingen meine Schuss hin? Okay, Meter machen. Scheiße, was ist denn mit dir? Sorry, keine Absicht. Mei, stich net ab dann! So, wo müssen wir überhaupt? Oh ja, da steckt der Bolzen in der Wand drin, den nehmen wir natürlich mit. Was? Maul halten da oben. So, wo müssen wir hin? Achtung, kurzer Blick, wir müssen da, ja, einfach natürlich ganz ans Ende, das ist ja klar. What? Net drüber kicken, bist du besoffen? Okay. So, jetzt geht's da weiter. Nein, geht's net. Anhalten. Einfach laufen. Nein, nein, nein! Oh Gott, ich hab's noch gesehen! Nicht schlecht, ha? Schöner One-Liner, Leon. Bin stolz auf dich. Ja, ich hab dich schon gesehen da oben. Ich hab dich schon gesehen da oben. Halt dei Maul, lass dei. Drop dei Fackel! Langsam hab ich genug. Okay, ist da Bootsachen drin? Mach auf. Na! Mann, mach halt jetzt auf! Loot hinter mir. Bin wahrscheinlich ein bissel so verzögert, dass ich gar nicht mehr weiß, wo wir han oder wo wir waren. Ja, da han überall Kisten, die hab ich schon gesehen, die nehm ich dann vielleicht beim Zurückgehen wieder mit. Da ist noch ein bissel was. Oh, kleiner Schlüssel, den nehmen wir natürlich mit. Was haben wir da? Pesetos. Kleine Summen Pesetos haben wir natürlich. Wie kommen wir jetzt da rein? Was soll das Scheiß? Oh, da ist Schlange, Viper. Viper. Oh, hab ich die vorher nicht eingesammelt? Kann das sein? Jetzt gehen wir mal auf, vielleicht gibt's einen anderen Weg. Gibt's einen anderen Weg da rein? Irgendwie. Schauen wir mal, wo der ganze Saufer daherkommt. Müssen wir mal luren. Ja, was ist denn mit der Tür? Was soll ich mit der Tür machen? Ich muss da rein. Wissen die überhaupt, wo ich bin? Ich versteck mich. Ich versteck mich einfach, du Klappspaten, du. Oh. Okay, das hab ich nicht kommen sehen. Okay, da liegt nur noch die Hälfte von dem Dude da. Wie glaubst du denn, den seine Waffen nicht zusammen, versteh ich nicht. Die Frage ist, wo zur Hölle müssen wir da hin? Ich hab ehrlich gesagt keine Ahnung, was wir hier tun. Das ist alles bloß Loot-Scheiß, der interessiert mich nicht. Oh Gott. Ja, aber bist du der 4000 km/h Depp? Was ist mit dir? Die Tür ist schon offen. Ja, reingekommen bin ich nicht. Mann, ich hab's das gesehen. Ja, halt mal. Maul halten, zünd dich selber an. Oh. Moven, moven, moven. Weiß der Teufel wo? Ja, klar. Scheiße. Verpisst euch halt. Das ist nur Munitionsverschwendung, was ich da tue. Ich muss da nei. Kommt zu mir her jetzt da. Kommt zu mir her. Kommst du? Oh, sehr schön. Wieso ist denn jetzt die Tür auf? Versteh's nicht. Da ist ein Hühnerei. Was soll ich mit Hüh... Ah ja, okay, Bootsbenzin. Na, das ist doch schon mal was. Gehen die da rein? Weiß ich nicht, werden wir sehen. Na, na! Nachladen. Okay, chill die Kniescheibe, chill die Knie. Oh shit, der steht wieder auf. Da links ist eins, da rechts ist eins, da ist Fischfarm. Okay. Links ist irgendwo ein blaues Ding. Ich möcht die blauen Dinger haben. Ich hab da nur Pro Gaming gesehen. Ich möcht keinen anderen Ton hören. Oh, da unten gibt's noch Loot. Ah ja. Das nehmen wir mit. Ja, ja, ja. Und da hinten springt noch irgendwas umeinander, das hab ich schon gesehen. Problem is so ein bissel. Kann ich da uffspringen? Nein, kann ich nicht. Da müssen wir da oben um. Problem is so ein bissel das eine blaue Ding da. Da muss ich mich längere Zeit stad halten, damit ich's triff. Da muss ich mich ein wenig, wie viel Leben. Oh. Birger, heil dich mal. Da, irgendwo is da das blaue Scheißdrum. Da, wo es gehängt. Ah, da links unter mir. Pass auf, können wir da komplett zurück? Ja, denk ich schon. Okay, da das Ding. Passt. Sind aber immer nur vier von fünf. Oh, da liegt noch ein Pistolenmund, den nehmen wir natürlich mit. Okay. Concentration. Concentration. Wenn wir noch irgendwo ein blaues Drum sehen. Oh, da liegt auch noch was. Da liegt noch eine Viper, die nehmen wir natürlich mit. So, die hat sich jetzt da unten eingeglitscht. Nein, hat's nicht. Zwei Stück müssen wir noch verkaufen, glaub ich. Dann haben wir alles. Girgel, Looten und Bluten, Grüße an meinen Lieblingsschwager. Wer immer der Schwager ist, Girgelschwager. Merci dir. Schöne Grüß. Das ist halt, oh Gott, wir haben noch nicht einmal ein Kapitel geschafft und ich hab gesagt, drei machen wir. Oh Gott. Schneller, Birger, du musst doch machen, schneller! Was machen Sachen? Wenn ich alles so wie looten muss. Der verzählt's mir doch keinen Käse nicht, looten und bluten. Ja, ich weiß schon, dass da nicht ausschaut, dass das weitergeht, aber ist mir wurscht. Ich wollt trotzdem nachschauen. So. Haben wir schon wieder da. Da waren wir übrigens noch nicht. Schaut bloß sehr ähnlich aus. Ja. Und pfeffert mir da das Ding ein. Ja, das ist aber jetzt nicht richtig. Wie kann ich das anordnen? Ja, aber so ein Ding geht noch ab, das werden wir dann schon irgendwann finden. Nehme ich an. Haben wir sonst irgendwas übersehen? Da ist Schatz, da ist irgendwas. Na, passt. Können wir wieder auf die Schnelle noch irgendwo speichern? Haben wir schon lange nicht mehr gespeichert. Gehen wir mal schnell speichern. Ich hab da so ein Gefühl. Kinder, ich hab hier so ein Gefühl. Ich hab da so ein Gefühl, wenn ich den See anschaue und wenn ich da einen Godzilla schon wieder drin umeinander schwimmen sehe, dann hab ich da so ein Gefühl. Ja, aber was weiß ich schon. Mal da zurück aus. Ah, tatsächlich. Wir speichern. Verkaufen, einkaufen, weißt du eh, wie es ist. Außerdem haben wir Spinelli gekriegt. Spinelli! Willkommen. Ich hab nur die da, gelbes Kraut. Einer mit dem Ding, sofort einer. Sofort einer. Entscheidung. Ich weiß, ich sage das oft, verkaufen. Ich meine es ernst. Taschenuhr, Gebrauchsspuren, verkaufen, Seidenkristall, verkaufen. Vipern, zwei Stück, verkaufen. Zack. Du bist eben ein echter Profi. Kaufen. Kein Platz, kein Platz, das interessiert mich aber alles ein Scheiß. Mir kann man mal was tunen. Messer erst mal reparieren. Nenn mich ruhig pingelig, aber für diese Arbeit ist das eben Voraussetzung. Ich tu's relativ selten, dass ich die Viecher mit dem Messer abstich, aber ich tu gern blocken und das war's dann, darum die Haltbarkeit vielleicht, hä? Oder der Pumpgun ein wenig mehr Bums geben. Ein wenig mehr Bums. Oder die Koffererweiterung. Koffererweiterung nehmen wir. Wir haben nämlich jetzt schon keinen Platz mehr. Das ist ein bisschen Koffererweiterung, bei Bene. Können wir das Messer noch aufmotzen? Ums Arschlecken leider nicht. Tauschen, können wir noch irgendwas verkaufen? Ja, wir haben ja noch zwei so Seidenkristalle. Ich hab gemeint, ich hab alle verkauft. Tunen, Kampfmesser, Haltbarkeit. Frage an die Runde. Mein Gott, der will einmal das Maul. Zwischen Leben und Tod entscheiden. Ich geh jetzt noch schnell raus, damit der das Maul hält. Frage. Da lass ich mich jetzt gern spoilern. Findet man später noch ein anderes Messer? Oder, wenn ich das komplett upgrade, ist es dann bis zum restlichen Spiel mein Hauptmesser? Also Messer bleibt das Messer, wo ich hab, das Kampfmesser, das ich da halt hab. Das da. Dass man die komischen Küchenmesser-Dinger da findet, weiß ich, aber das bleibt mein Messer, da krieg ich nicht noch irgendwie ein besseres oder ein anderes, wo ich dann wieder von vorne anfang mit Haltbarkeit, Haltbarkeit, Haltbarkeit. Jein, schreibt jemand. Pistolenmag, kauft das Pistolenmag. Upgrade auf jeden. Das wollte ich lesen. Wunderschön. Willkommen. Tunen, Messer, Haltbarkeit, die kostet gepflegte 10.000, aber es hilft ja sowieso nicht. Das tun wir jetzt einmal und dann ist es getan. Ja, Erste-Hilfe-Spray können wir uns nicht, was ist das Zielfernrohr? Vergrößerungsgewehre, manche automatische Waffen montiert werden. Na, so weit sind wir auch noch nicht. Oder oder dein Leben. Die Entscheidung sollte dir leicht fallen. Mehr kemmer nimmer. Speichern. Jawohl. Easy peasy, cheesy, squeezy. Und jetzt wieder Gas. So, ich hab jetzt ein ganz dumpfes Gefühl, dass mer jetzt gleich einen riesengroßen Stress auf dem See kriegen. Mehr sag ich nicht. Pistole schneller laden. Ja, Pistolen-Upgrade dät schon nicht schaden, aa. Beim nächsten Mal. Beim nächsten Händler. Wenn mer nicht e bessere Waffen finden. Kann ja sein. So. Obispringen, obispringen, jawohl. Saubere Parkour-Rolle, so mag ich das. Parkour! So, ein ins Boot. Abgebodelt wird. Benutzen. Oh, sogar mit Animation schon. Du kriegst noch ein anderes Messer, aber noch lang nicht. Das ist aa in Ordnung. So, und jetzt wird abgebodelt. Ja, super. Weltklasse, Leon. Weltklasse. Spitzenklasse. Ah, lass dir Zeit. Lass dir Zeit, ist gute Idee. Ja, ja. Na, was ist? Oh, leck, das ist aber ein Riesenkaulquappen, so wie man das angeschaut hat, ja. Was ist denn das jetzt? Seeungeheuer. Harpune werfen, was? Wo soll ich's denn hinwerfen? Mit dem Kopf, oder was? Okay. Was zur Hölle ist das? Ja, wo kommen denn die Harpunen her? Wo muss ich hin? Wie viel so Harpunen haben die da dabei in der Hosentasche? Alle! Wo? Tauchst du einmal wieder? Was ist denn jetzt? Nein. Das wollte ich nicht. Ja, was? Soll ich den jetzt mit die Harpunen umbringen? Mordshunger, hä? Was? Wo? Oh Gott. Aber was soll ich machen? Ah! Okay. Okay, okay. Achtung, Hosentaschenharpune in drei. Ich weiß auch nicht, soll ich mit da rein? Ich weiß doch auch nicht. Ja, weiß ich nicht, wenn's Blut spritzt, muss ich drauf fahren, oder? Oh, der taucht aber ganz schnell ab, du Fettsack! Du Fettsack! Oh, hier ist schon lauter Blut im Wasser, siehst du das? Du Fettsack! Ich weiß nicht, wo soll ich hinschwimmen? Oh mein Gott! Ich weiß nicht, was ich da tue! Eine Popo! Eine Lurch, keine Ahnung! Die sogenannte Hosentaschen. Wer ist das? Okay, das war ein Baum. Außer mit dir jetzt. Ja, hab dich schon getroffen. Tu dich nicht noch weh. Wo müssen wir hin? Oh nein, schlecht, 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 schlecht. Ja, zieh mich nicht durch. Weiß ich nicht. Kommt jetzt der da einmal wieder raus, oder was ist mit dem? Wo ist er denn jetzt wieder? What? Ich kann nicht reinfahren, soll ich... Wo bist du hin? Was? Ah, was? Ja, was soll ich denn da machen? Ich kann mich nicht rühren. Ich kann nicht bodeln. Ich darf so gern bodeln. Achso, jetzt häng ich wieder dran. Okay. Ah! Okay. Riesensalamander. Was ist jetzt da? Kann ich jetzt da, hab ich jetzt kein... Mistvieh trifft's auf den Punkt. Kannst du dem jetzt mal... Ja, einen in den Arsch. Ja, einen in den Arsch. Das mag ich. Das mag ich. Das mag ich. Ja, wenn's Blut spritzt, dann heißt, du hast getroffen. Da, stirb, du Sau. Stirb, du Sau. Hosentaschen, Lurchharpune. Ja! Rein in den Arsch! Hat's net, oder was? Ah! Okay. Oh, du bist aber ein ziemlicher hässlicher Motherfucker. Okay, du bist ja. Spontane Tage gekriegt. Die Lochtage. Wir brauchen ein größeres Boot. Da hätt ich ach vorgeschlagen. Oh, oh, hat jetzt Blut gespült, oder was war denn jetzt? Ja, lorn die nur übers Wasser, da kommt mit Sicherheit net nochmal so ein Viech raus. Erst einmal eine Runde Schlafi, Schlafi. Gibt's von mir den Daumen hoch. War das Kapitelende? Ja, haben wir bloß eine Stund braucht dafür. Nice. Hey, ja, was soll ich sagen? Top, top, Kapitelergebnis. Achtung! Ja, ich kauf jetzt da einfach irgendeinen Scheiß, oder? Was tu ich denn jetzt da? Kapier ich net. Spielmodus, 56 Minuten, getötete Gegner 43, Tote 0. Hey, ab in den Chat. Zero Death. First try, bitch. Tote, Genauigkeit 75 %. Ja, es wird immer schlechter. Aber ich bin, wie gesagt, auch alt, fett und langsam. Schaden erlitten, siebenmal. Okay. Shift, Schreibmaschine, speichern. Nächstes Kapitel. Weitermachen! Houlekas, Leberkas. Weiter geht's. Erik, merci für den Zwickel. Käptn Birger und sein weißer Wal. So weiß war der net. War der weiße Wal mit Migrationshintergrund. Hat er nicht gesagt. Jetzt. Oder Imperator. Schon bald wirst du unserem Bund beitreten. Auf ewig. Meinen heiligen Segen teilen. Das war aber ekelhaft, der Schmerzensschrei. Birgel, merci für den Drilling, Foxy, Timmy, Leon, nochmal, Leon ist John Cena confirmed. Oh, das war beim Back Suplex wahrscheinlich. Timmy Boy, merci, Manu, merci für den Fünfer. Ich hoff, ich hab keinen übersehen, es tut mir so leid. Ah ja. Und all of a sudden geht der Motor wieder. Ist ja klar. Ist ja klar. Hat's wieder reingebodelt. Reingebodelt. Haben wir ausgeschlafen. Eine Runde heiteln. So, sind wir schon wieder da. Sind wir schon wieder da, stabiler denn je. Schauen Sie. Schauen Sie. Der Wahnsinn. Tut, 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 tut. Condor One an Basis. Condor One. Bitte kommen. Condor One? Du warst 3 Stunden nicht zu erreichen. Alles okay? Ja, mir geht's gut. Kommt nicht wieder vor. Und die Kirche? Bin noch auf der Suche nach dem passenden Schlüssel. Verstanden. Pass auf dich auf. Ende. Funk. Was ist das? Ein Mützel. Was ist das? Kapitel 4. Oh, Mützel. Oder? Haben wir da irgendeinen Hinweis? Was soll ich da damit? Oh ja, da haben sie mir noch den Kopf abgeschnitten. Was soll ich jetzt da groß rausfinden? Lootschrank. Rohstoffe. Inventar ist größer. Sehr schön. Automatisch angeordnet. Leben ist voll. Wir haben nichts mehr zum Heilen. Ich darf jetzt so gern grüne Kräuter finden. Und beim nächsten Mal, wenn wir Schaden kriegen, friss ich das. Dann kriegen wir auch wieder mehr Leben. Und, und, und. Bolzensepp, den laden wir mal nach. Ja, das hab ich mir gedacht, dass der eine Dreiviertelstunde braucht, bis er nachgeladen ist. Da ist Mutter Maria, warum, was auch immer die in Resident Evil 4 zum suchen hat, das weiß ich nicht. Die Maus. Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott. Mei, wie ich Taschenlampenabschnitte hass. Die hören ja umeinander predigen oder was weiß ich, was er tut. Mei. Ich kotz. Was ist da? Was, ein Pariser, Pariser, ja, hätt's am Dorf einmal ein paar Pariser, hätt's mal springen lassen können. Was ist jetzt da? Was ist jetzt da? Ich renn wieder in die einzige Sackgasse, die da ist. Ich Kackbratzen. Oh, Hannes, ist es rotes Kraut? Rotes Kraut! Also wenn wir noch grünes Kraut finden, dann werden wir alles miteinander vermischen. Haben wir da so ein, ja, da hinten in dem Eck, nein, kann ich nicht lassen. Kann ich nicht lassen, Kinder. Kann ich nicht lassen, hinter dem Eck ist noch was. Ja, hab ich doch gewusst. Hab ich gewusst. Jetzt sind nicht alle. Da ist mit Sicherheit mehr, nicht bloß die eine Kiste. Haben wir da? Ja, siehst du, Seidenkristall. Sicherlich. Sicherlich. Ich muss mal wieder ein kleines Feedback zur Steuerung. Man merkt, dass das Movement auf alle Fälle für Konsolen, also für Gamepads halt konzipiert ist. Das merkt man auch gut, es ist ursprünglich auch ein Konsolenspiel. Weil mit den Pfeiltasten merkst du halt einfach richtig, sobald du einfach, du kannst halt nicht weich die Richtung wechseln. Und das merkst halt einfach. Wennst irgendwie uff emol e Kurven laufen möchst oder sonst irgendwas. Des is manchmal net so geil. Aber ansonsten, Spiel macht Laune. Was sagts ihr? Was sagts ihr do dazu? Oh ja, do Hirnbreibatz, Schädeletten. Schädeletten! Kraut mischen is immer e ganz schmale Gratwanderung, des sag ich dir. Warum? Grüne Kräuter so, die kannst aa rauchen. Warum? Herr Mike, warum? Was zur verfickten Scheißhölle war das? Was zum Teufel? ¡Ahí está! ¡No me jodas! Ach komm, na. Verdammt! War ja klar. Oh, was is denn des? Komm, leck mich doch! Weil's noch net gelangt hat, oder was? Ach komm, okay. Helicopter Head Crab. Helicopter Head Crab goes. Was is denn des wieder für e asoziale Scheiße? Was, Mann, was is denn do wieder los, ey? Warum han denn die... Ach. Die Ohr heilen aa. Des weiß ich mittlerweile schon. Was hammer do? Grünes Kraut! Grünes Kraut! Die mischen mer jetzt alle drei zusammen, hä? Mischen mer alle drei zusammen. Do! Kräutermischung! Wieso geht des net? Ach, do müssen mer zuerst Rot und Grün zusammenmischen. Wart emol. Rot. Herstellen. Rot, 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 Grün. Rot und Grün. Und dann müssen mer do herstellen. Rot, Rot, Grün plus Gelb. Easy. Und des nächste Mal, wenn mer... Gut Spiel, aber in Durchgang eins is unglaublich zach. Bloodborne, verbotener Wald oder was? Jupp, saugeil des Spiel. Will ich, glaub ich, aa. Ich find's bis jetzt wirklich gut. Also, hätt ich net gemeint. Sag ich dir, wie's is. Natürlich is es e Ballerbude und es hat irgendwie nix mehr so viel mit Resident Evil zu tun, aber es macht halt Laune. Und der erste Durchgang is zach, liegt wahrscheinlich daran, dass mer später in die nächsten Durchgänge, dafür is es aa konzipiert, dass mer's öfter durchspielt, weil mer halt Waffen kriegt dann, oder? Do kriegt mer einfach e anderes Waffenarsenal und so eine Geschichten. Was ist das hier? Was ja aa in Ordnung is. Aber des werden mer natürlich im Stream net machen. Aber ich tät schon gern im Stream schon gern durchspielen. So is es net. Aa wenn's e wenig halt dauert. Kultstätte. Art Kultstätte, des fallt dir jetzt auf, dass mer mit dabei alle han, die vielleicht net ganz so sauber san. So, was hammer do? Das Symbol von der Kirche. Symbol von der Kirche, was kann mer do machen? Do müssen mer mir irgendeinen Scheißdreck einlegen, irgendwelche Kugeln schon wieder, hä? Damit des Ding außerfallt, dann können mer Kirche aufmachen. Super schön, in dem scheiß engen, was weiß ich, wo mer do schon wieder san. Was is do? Ah ja, do wird die große Seeschlange angezeigt. Was hammer do? Das ist der See. Der See? Oh wow, des hätt mer jetzt so voll deppert sein können. Schreckt mich e wenig. Was is jetzt do? Auf Wandmalerei markierte Stelle. Hä? Ah, jetzt geht's do rechts weiter zum Boot und dann werden mer wahrscheinlich do umfahren müssen. Und in dem Gebiet, ja, do müssen mer umfahren. Was hammer do? Schlüssel für die Kirche. Na ja, gut. Und dann hammer do auf Wandmalerei markierte Stelle. Ja, versteh schon. Die beiden Orte untersuchen. Des kriegen mer hin. Kriegen mer hin. Tu dich net an. Tu dich net an, des kriegen mer hin. So, was hammer do? Hammer do schon wieder irgendwie en Affenzirkus? Nö. Was hammer do? Alter Wegschreinschlüssel. Ah. Ja, des san diese komischen Kisten, die do immer wieder mal umeinander liegen. Ich verstehe, ich verstehe. Was hammer do? E bissel Pistolenmun. Do hammer wieder en Auftrag. Bring mir bitte jemand ein seltenes goldenes Hühnerei. Was ich damit vorhabe, sagen wir mal so, manche Dinge will man lieber nicht wissen. Okay, dann mach ich's lieber aa net. Des is wahrscheinlich für, dass ich's anal. Ja, ja. Bla, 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 bla. Zitronenbaum, merci dir. Ganz kleiner Tipp, fahr in die Mitte des Sees. Bärenfallen-Counter mal aktualisieren. Nein, des tun mer net. Nein, des tun mer net. Ich hab, glaub ich, schon verstanden. Feuerwehr! Habe die Ehre und alles gut bei dir. Feuerwehr, Mister Pfeiffer, bei schlechte Leit geht's doch immer gut. Fahr noch zur Mitte des Sees! Oh, do gibt's was. Oh, des san Schätze. Ja, dann tun mer des mal. Gut, des tun mer. Kann ich mer, ja, do vom Außen. Da gibt's den Schatz! Brumm, brumm. Brumm, brumm. Zurücksetzen. Wie kann ich des? Ach, ich hab den Scheiß immer, oder was? Wart einmal. Ach so. Ja, wow. Okay. Peseten 100. Was is jetzt gewesen? Ah, das wollt ich net. Gibt's aber noch en Schatz, hat's geheißen. Da drin, wie kann ich da aufsteigen? Ah, da. Haben wir da was gefunden? Finden wir da was Gutes? Was is da? Alexandrit. Okay. Sonst irgendwas da? Oh ja, da haben wir noch was. Da haben wir noch was. Pesitos. Gibt's sonst noch was? Da is noch irgendwo ein Schatz. Da ist noch ein Schätzchen. Ja, ja, ja. Ah, ja. Oh. Die gute alte Luger, mit der der Opa noch geschossen hat. Was kann die? Was kann die? Eine leistungsstarke Pistole. Die rot eingeprägte große 9 auf dem Griff soll verhindern, dass sie mit falscher Munition geladen wird. Was braucht das Ding für Munition? Können wir die automatisch craften? Nicht wirklich, gell? Was braucht das Ding für Munition? Pistolenmun halt. Ja gut, dann müssen wir's auf den Schnellzugriff mit Nummer 6 da. Soll ich da nicht? Komm mal her. Kannst du. Oh, die braucht Pistolen. Ja, hat die jetzt mehr Schaden wie meine oder nicht? Hat das Ding mehr Schaden als meine oder nicht? Die ist gut. Es gibt keine Schadenswerte nicht, gell? Kann man nicht nachschauen. Untersuchen. Doch, kann man schon. Angriffskraft 1,5. Ah, mal schauen. Angriffskraft 1,5. Nee. Hätte mir die Ausbauerei von dem Scheißding ja sparen können. Nur schön mit Ladestreifen. Präzision 4,5. Präzision, die ist halt nicht so genau. Das heißt, wenn wir mit dem Ding schießen, ist es, ja genau, dann geht das erst, ja gut. Ja, weiß ich nicht, weiß ich nicht. Rückstoß ist heftig, Zielen ist schwer ohne Schulterstütze. Werden wir wahrscheinlich ein wenig tunen müssen. Die werden wir wahrscheinlich ein wenig tunen müssen. Und dann ist es vielleicht brauchbar. So, jetzt müssen wir mal schauen, wo wir hinfahren müssen überhaupt. Bootsschuppen, Höhle mit Malereien, da sind wir hergekommen. Jetzt müssen wir da runter. Kann man irgendwie markieren? Nein, kann man nicht. Kruzifix. Da haben wir auch irgendein Schatzding dort. Da ist der Händler. Ah ja, da ist das Speicherding, wo wir vorher waren. Da müssen wir her. Kann man irgendwie markieren? Nach Norden ausrichten, Kartenlegende, nö. Ja gut, ist ja nicht schlimm. Wieder ein in die Höhle, ganz hintere, da außer und da her. Jetzt halt, Leute, tatsächlich sogar. So, volle Gas, Leberkas. Ist das der richtige Weg? Warum dreht sich die scheiß Karten da immer mit? Nein, passt schon. Jetzt schon, geben wir Vollgas. Oder verkaufen und andere Sachen aufwerten. Ja. Kann man zur Not. Oh, da schon. Ah, easy. Nein, das wollte ich jetzt nicht. Warum hat er jetzt da nochmal hingeworfen? Ich hab nicht gedruckt. Ich habe nichts gemacht. So, easy. Spreng, das ist die Frage, die ich stellen wollte. Kann ich die wieder zurückkaufen, wenn's war? Sehr schön. Ich mag halt einfach die Pistolen, das ist, meint ihr, 0,1 Schaden, ob das jetzt das Kraut fett macht. Für das das sau ungenau. Moment einmal, das ist total falsch, wo ich da bin, du glaubst mir, weil ich schon wieder nur Scheiße labert da, Kruzifix. Kruzifix. Oh, ja, na, was, warum? Ist heut Welt-Internet-Fettsack-Spendentag? Was ist denn? Feuerwehr zu voll, voll. Bussi auf Nussi. Auf 4 Jahre beste Unterhaltung. Ich hoff, du bist da immer noch dabei, weil manchmal lese ich die nicht. Heute genau 4 Jahre, bist der Beste. Es ist absolut gestört, dass da Leute dabei sind, die über 4 Jahre eine Mitgliedschaft bei euren haben. Vielen herzlichen Dank nochmal, Bussi Nussi. Schluss jetzt! Grüße an den Feuerwehrsquad. Bei denen, wo's wahrscheinlich wieder sitzt, sowieso wie ist. So, wo fahren wir? Da fahren wir hin, richtig. So, den nehmen wir mit. Ja. Was wird denn passieren, wenn wir da ganz hinten fahren? Ich mag's nicht wissen jetzt. Machen wir Meter jetzt. Birger, Meter machen, Rückwärtsgang. Rückwärtsgang. Na, Vorwärtsgang und F. So, haben wir schon da. Die Red behalten, die andere verkaufen. Red 9 ausbauen. Ich weiß nicht. Da haben schon wieder Zigeuner, Affen, Zeppen. Hab ich schon gesehen. Oh, auf. Was? Ah, dann werden wir da außen rundum müssen, ne? Ja, dann werden wir außen rundum müssen. Tu dich nicht hinunter, das kriegen wir schon hin. Kriegen wir schon gebacken. Ah, Pui von da hinten umeinander. Da hinten ist aber ein Loch, das hab ich auf der Karten schon gesehen. Drücken Sie sich nicht hinunter. Ah, Spinell ist sogar drin, schau her. Was ist da los? Ah, ja. Erst einmal in die Kniescheibe eingeschossen. So. Sehr schön. Geht der noch mehr auf? Nein, tut er net. Anhalten. Ich hab's noch gesehen, aa. Und ich druck wie ein Behinderter auf die Leertasten, weil ich immer aus irgendwelchen Gründen in der Muscle Memory gespeichert hab, mit der Leertasten mach ich irgendwie eine Rolle zur Seite. Wow, du warst da ganz ein krasser Motherfucker. Da springt ihr euch einmal gegenseitig in die Luft, oder wie ist das da? Hörst jetzt du mir auf? Und der will nimmer umeinander! Krummenal, Sackelzement, die zehnt euch alle an! Ihr Arschlöcher, ihr Fotzen, Leute, Flo! Haust zusammen das Gschwerl! Schluss mit dem Gschwerl jetzt einmal! Da muss jetzt einfach mal Schluss sein. Rotes Kraut, das können wir brauchen. Merci dir für den Resub, Flo. Boomstick muss regeln. Wenn bis dahin nimmer gelangt, Boomstick muss regeln. Aber da schon net schon, größeres Magazin. Bissel schneller schießen. Kann man da aufe. Da hinten und da oben, ja, kriegen wir schon. Oh, wir haben nimmer viel Schuss. Haben wir nimmer viel Schuss, müssen wir ein bissel Pistolenmun. Bissel Pistolenmun kreieren. Ja. Flintenmun. Hätte man machen können, aber ja, so viel haben wir nicht. Ich hoff, wir finden mal ein wenig was. Müssen wir schauen, müssen wir schauen. Vielleicht können wir auch mal irgendjemanden abstechen, anstatt dass man eine Viertelstunde lang. Ja, gehen meine Schuss durch deine Kniescheibe durch, oder was? Du Wichsgriffelfinger. Nein, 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 ich lass mich nicht. Kann man die Fackeln irgendwie benutzen? Nee, okay. Mei, lauf, den haus ich schneller, Mann. Den haus ich. Wow, tolle Wurscht. Kruzifix nochmal, die Viecher sind wirklich zag wie Scheiße! Sag wieder, was ist denn da drin? Ist wieder nix drin. Pesetas. Ist schon noch einer da, ich hab ihn schon gehört. Was ist da? What is this? Auswählen. Da was mit den gelben Dinger da zum tun, oder? Wie war das hier? Oder? Da hinten liegt noch Loot. Schaut aus wie Sternzeichen, war auch mein erster Gedanke, aber sind keine Sternzeichen. Warte mal. Das war mit des Ding da. Mit des Ding da. Das is das, glaub ich, links an der Seite. 258. Soll ich jetzt da mit 25? 2, 5. War ich gar nicht so weit weg. Wenn ich jetzt euer 258 richtig interpretiere. 2, 3, 4, 5, 8. Ah, links oben, rechts oben, unten, unten. Was is das da? Das da? Und das da. Ich hätt jetzt wahrscheinlich die ganze Höhle nach dene Symbole absuchen müssen, oder? Ah, das is jetzt mittelmäßig spannend, sagen wir's, wie es is. Oder gehört das? Okay. Ja, gut, das hätt zur Hauptquest gehört. Ja, gut. Gut, da lass ich mir helfen. Bevor ich jetzt da die ganze Höhle 25 Mal ablauf wie ein geistig Behinderter, vielen herzlichen Dank. Die Scheiße können wir uns sparen. So. Mein Felix, jetzt kommt der auch noch. Felix, merci dir. Wenn's die Moneten nicht brauchen kannst, dann kaufst du. Ich les gleich. Felix, ich les gleich. Ja, was? Wie viel muss ich denn noch in Knirschen ballern, du Arschloch? Felix, ich les gleich, ich krieg schon wieder einen Stress. Ja, da ist das nächste Symbol. Gut, das hätt man schon rausgefunden. Ja gut. Kommt jetzt da hinten noch so ein Arschloch daher, oder nicht? Was verwandelst dich du jetzt im Feuer auch noch drin? Dein Ernst? Hat jetzt wieder ein Hacki runtergeworfen, oder wo? No puedo caminar. Stich dir ins Kreuz, alter Mann! War einmal ein sauberen Duck-Move. So, das Einzige, was wir denen müssen, suchen wir das dritte Symbol. Ja, dass das einigermaßen realistisch ist, irgendwo muss das. Oh ja, schau, gut, dass wir geschaut haben. Gelbes Kraut. Gelbes Kraut und ein Spinell haben wir auch noch gefunden. Und dann haben wir, also zwei Symbole haben wir auf alle Fälle gefunden. Drittes. Was? Parakallo? Parakallo! Oh, oh, scheiße, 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 scheiße. Was, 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 was? Was geht aus dem Feuer aus, du Idiot? Verpiss dich. Kirche des heiligen Fistens, ja. Und da war das dritte Symbol gewesen. Hätt man schon. Ah, ja. Kick die Treppen runter, du Arschloch. Alter. Schaust da unten. Ja, tust jetzt mit dem Ständer? Okay, bye. Was tust jetzt mit deinem Ständer? Ah, gut. Ich seh das aufgeklommen. So, jetzt gehen wir. Kinder, jetzt haben wir alles gesehen. Haben wir jetzt alles gesehen? Nein, da haben wir gekommen. Wir gehen. Komm, gehen wir. Auf geht's, pfiat euch. Ja, schön. Eins ist Backtracking. Jetzt ist die Frage aber, wo müssen wir jetzt hin? Haben wir mit mehrere markiert? Auch da unten. Auf Wandmalerei markierte Stelle. Ja, wie soll's denn da oben? Was weiß ich denn, wie man da oben kommt? Muss man da in das kleine Flusserl da reinfahren oder was? Ja, gut. Ja, dann werden wir das wohl da müssen. Die fressen mehr Kugeln wie sonst was. Servus in die Runde, Herr Paul Schanzer. Aber der Smurfy Boy, merci für den Resub. Aber dritt Birger, lass dich nicht stressen. Du, ich lass mich gar nicht stressen. So, Felix, jetzt in Ruhe lesen. Erstmal merci, das ist zu viel, aber das ist halt, wem sag ich das? Kaufst dem Flocki ein neues Gewand, die Jacken im Podcast war ja wild. Ich weiß nicht, ob der Flocki noch da ist. Ist der Flocki noch im Chat? Grüß du mal den Flocki. Press F für den Flocki. Und seine Tigerentenjacken. Blendgranaten gegen Helikopterkopf. Ja, Blendgranaten, glaub ich, bringt's generell recht viel, aber ihr merkt schon, ich nehm den ganzen Scheiß aber nicht her. Ich schieß einfach mit der Pistole rein und dann muss gelangen. Muss gelangen. Wo ist jetzt das Boot? Boot! Ah! Savior of the Universe! So. Sollen mer das Risiko eingehen und einfach ummifarn oder sollen mer speichern? Wie mer alle wissen, bin ich Pro-Gamer. Mir sterben net. Zero Death. Jetzt, nein. Fahr halt. Komm, fahr zu. So, los geht's. Pesetas! Und fett Monetos auf die Schnelle. Kann ma da irgendwo speichern? Da hat ma net speichern kennen, gell? Hat ma da speichern kennen? Nein, das dät angezeigt werden. Sollen ma schnell speichern? Ach, no risk, no fun. No risk, no fun. Rennen. Haben ma irgendwas zum Heilen? Wir haben nämlich halbert hie. Nochmal Alt, sauber sortieren. Ja, mir haben halt halbert hie, gell? Ja gut, hilft eh net. Dann dürfen wir uns halt net treffen lassen, was das eben ist. So, wo müssen wir hin? Ja, straight auf. Wir kommen in das kleine Wutzerl. Da kann man reinfahren. Ja, da kann man einfach drüber fahren, ne? Du solltest so gut wie möglich alle Schätze mitnehmen, damit du Waffen ausbauen kannst, sonst wird's später richtig hart. Okay. Zur Kenntnis genommen. Oh, schau her. Haben wir schon da. Ich weiß zwar net, ob's da weitergeht, aber mir, oh ja, Ohr. Wir haben ein Ohr, das essen wir. Ah, schau her, das macht uns drei, das macht uns halb wieder voll. Easy, easy clap. Haben wir schon wieder. Was ist denn mit der Dominik? Merci dir. Ich weiß, was ist denn heut? Ist heut Donation Free, 50% Rabatt auf Donations oder was ist denn heut? Dominik, seriously, merci. Du hast noch nicht mal was dazugeschrieben. Hast vielleicht auf YouTube was dazugeschrieben, was ich in meinem Chat nicht lesen kann? Weiß ich nicht. Dominik, seriously, Dankeschön. Küsschen aufs Nüsschen. Übrigens einmal schöne Grüße an alle 1600 Zuschauer. Wer sich wundert, ich stream auf YouTube und Twitch gleichzeitig. Ich zeih natürlich zusammen. Lasst mir ein Like auf YouTube da. Wer das nicht tut. Kannst du mir aufs Maul hauen? So. Das ist schon wieder der Scheiß da. Okay. Machen wir's diesmal serious, ich weiß nicht. Ja, rotes Kraut hilft uns nicht, ich brauch grünes Kraut. Grünes Kraut. Grünes Kraut! Halt mal ein grünes Kraut! Okay, jetzt treten wir auf, ich hab's gedacht. Oh, da waren drei Würstel. Auch bitte, bitte im Chat mitmerken. Drei Würstel! Ein Topf von der Seiten! Mitschreiben. Drei Würstel, Topf von der Seiten und ein B. Und zwei Töpf von oben. Was ist denn heut? Hat sie heut alle völlig, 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 tu mir auch noch eine Spende. Dass das rentiert hat. Leute, Dankeschön. Bitte, stop it. Stop it. Okay? Please. Weniger Donations, mehr Daumen nach oben, besser für den Stream, besser für alles. Timmy Boy, merci. Darauf erstmal ein Dislike. Kannst du auch mal. Interaktion ist Interaktion. So, Topf von der Seite, drei Würstel, zwei Töpf von oben. Sehr gut. Und dann noch mehr. Drei Fische. Drei Fischi. Und jetzt? Also müssen wir jetzt vier so eine Dinger drucken und nimmer drei. Hab ich das richtig verstanden? Kann man da oben springen? Ja. Mini-Backtracking? Okay. Das war so. Also, wir haben, nein, haben wir nicht. Haben wir auch nicht. Drei Fischi, drei Würstel, zwei Töpf von oben und noch. Ey, Mr. DJ Kevin K, welcome to the squad. Merci dir. Hey, Eder, Schluss jetzt. Stop it! Felix, kannst du jetzt bitte mal Shift auf deine Waffe drücken? Shift auf meine Waffe drücken? Kannst du jetzt bitte mal Shift auf deine Waffe drücken? Welche? Wo, wo? Wie, was hab ich denn jetzt da? Was für Einrastfunktion? Bist du behindert, Windows? Was? Felix, was für Shift auf meine Waffen drücken? Schreib jetzt ja in den normalen Chat, weil sonst flippe ich aus. Im Inventar. Das weiß ich. Du meinst, das ist aus dem, warum soll ich denn das, warum soll ich denn das tun? Verstehst nicht? Also ich weiß, dass dann so eine zweite Kiste aufgeht, warum auch immer. Okay, dann ist beim Händler. Okay, dann muss ich nochmal, dann, ich hoff, ich denk dran, wenn wir beim Händler sind, dann, der Felix is bummvoll. Felix, bist du voll? Felix, du voll, voll! Ich sag jetzt da nix mehr dazu, weil ich weiß nicht, was heut los ist. Ich weiß nicht, was heut los ist, Kinder. Dominik, mit nix wird aufgehört. Nein, das war das Schnitzel. Er schreibt, wenn's ihm heut so gefällt, dann klatschen wir halt nochmal was aus. Es ist also ein Zwiespalt zwischen es gefällt mir und es gefällt mir nicht. Bitte hört's jetzt auf, okay? Danke. Danke. Küsschen aufs Nüsschen. Und das letzte sechseckige Teilstückel haben wir auch gefunden. Easy. Easy. Leute, dankeschön, seriously. Ich hoff, die meisten sind lang genug dabei, dass sie's nicht falsch verstehen. So, wir haben was zum Zusammenmischeln. Erstmal herstellen, rotes, grünes Kraut. Rot-grün Kraut! Und dann mischelt man da noch das gelbe Kraut dazu und das nächste Mal, wenn wir eine aufs Maul kriegen, gandelt man uns das Ding ein. Die komische Gewehrmunition weg, braucht kein Mensch. Können wir irgendwas craften? Wie viel Munition haben wir? Pistolenmun kann man craften. Wie viel Flintenmun haben wir? Sechse. Na, was? Eine? Soff? Ja gut, eine auf Reserve. Ja, kann man auch mal wieder nachbauen. Kann man mal wieder nachbauen, was es ist. So, wir haben alles. Haben wir jetzt alles? Weiß nicht. Zurück aus. Zurück aus in den Korn. Leute, dankeschön. Timmy Boy, merci dir. Heut Spendenstream. Ja, ich weiß auch nicht, also ich weiß, ich hab ja keine Ahnung, ich hab ja nix gemacht, nicht einmal. Normalerweise war das so, wenn irgendwie ein Video gekommen ist oder irgendwelche Besonderheiten waren, dann ist vielleicht einmal ein Stream dabei gewesen, wo's völlig eskaliert, aber heut ist einfach gar nix. Heut ist einfach gar, oh, da sind Schätze. Da werden wir kurz einmal rausbuddeln. Lass mich da mal herbudeln. Oh! Da finden wir jetzt unser goldenes Ei, das sagt der, schau hier, wie viel Oader da haben. Alter. Alter, ist da jetzt Gockelfarm! Gockelfarm! Findet man da auch das goldene Ei? Ich hätt gern das goldene Ei. Jetzt. Goldenes Ei, jetzt. Kann man da immer wieder mal her. Goldenes Hühnerei! Nice one! Hey, Gockelmann! Ich lass dich leben. Ich komm immer wieder mal und dann sammel ich dir ein paar Gockerl ein. Ein paar Gockelores. Ich sag's euch, wie's ist. Oh, was haben wir da? Braunes Ei. Braunes Ei, weißes Ei. Ja. Damit die Diversity stimmt. Damit die Diversity stimmt. So, wo müssen wir hin? Da raufgurken und am Schuppen vorbei und den ersten Steg. So, das pfeffert man jetzt da rein und dann schauen wir, was passiert. Da gibt's einen Turbo? Nein, gibt's natürlich nicht. Hast du aber auch komplett verdient. Selten so gutes Entertainment erlebt wie in deine Streams. Das ist was, für mich ist das einfach nicht greifbar. Ich weiß nicht, wie ich das erklären soll. Für mich, ich sitz einfach nur da und mach. Für mich ist das einfach nicht greifbar. Ist ohne Scheiß. Ich freu mich natürlich, wenn euch das taugt. Und irgendwie muss ich euch ja danken, weil sonst tät's das doch nicht. Das macht doch keiner frei. Ich weiß es auch nicht. Für mich ist es halt einfach nicht greifbar, weil's für mich einfach normal ist. Ich sitz einfach da, mach irgendeine Scheiße und Leute finden's lustig. Wobei, heut ist Pro-Gaming. Hallo? Ich sag heut keine Scheiße, ich sag nur Pro-Gaming. Was sagt jetzt da ihr dazu? Das müsst ihr entscheiden, nicht ich. Und wenn's kein Pro-Gaming ist, dann les ich's sowieso nicht. Nanobot! Welcome to the squad. Kriegst die Tröte, pass auf. Ne, das war gut. So. Gockerl rein. Kepferl rein. Und schon haben wir die Kircheninsignie. Ja, sicher. Ja, freilich kannst du mitfahren. Oh, düt, düt. Condor One an Basis. Tobi, merci dir. Hab den Schlüssel für die Kirche. Verstanden. Dann schnell zu Baby Eagle. Ja. Fucking Baby Eagle, Alter, who the fuck? Ich kann mir schon denken, wer Baby Eagle ist, aber die wissen doch zu dem Zeitpunkt noch gar nicht, dass Baby Eagle einfach da ist, oder? Ich weiß nicht. Weiß ich aber nicht, was ich da davon halten soll. Heut ist Pro-Gaming vom Feinsten. Herr Coach Holz Extras, so alt, fett und verfickt langsam bin ich dann doch noch nicht. So, jetzt pass mir Obacht. Scheiße, da hinten haben wir irgendwas übersehen, was an Schätzigkeiten zu looten gewesen wäre. Das ist natürlich dumm. Aber das ist mir jetzt wurscht. Wir fahren mal da um, gehen wir zum Händler, verkaufen wir, kaufen wir ein, tunen wir und so weiter. Und dann gehen wir zurück zur Kirche. Ich hab allerdings, ich glaub, man kommt sogar von da aus zurück zur Kirche. Kann das sein? Und da haben wir noch so ein blaues Emblem. Ja, müssen wir uns anschauen, wie man da nochmal hinkommt. Weiß jetzt auch nicht auswendig, ich glaub, da sind wir einigermaßen richtig. Wlupp, F drucken, nice one. Scroll mal raus, kriegst einen Schlaganfall, was du an Schätzen verpasst hast. Ich sehe keine Schätze! Scroll lieber wieder rein, sehe keine Schätze, keine Kekse. Ja. Und beim Händler Shift drücken. Ja, is okay, ja, sehr gut dra denkt, merci. Was heißt, ich hätt wieder net dra denkt. Ich sag das eiskalt, wie's is. Ich sag das eiskalt, wie's is. Ich hab da was. Willkommen. Ich hab was Neues für dich. Schnauze, Schnauze, Schnauze. Mir haben sechs solche Dinger. Das war eine elegante Maske. Eine extravagante Maske, wie sie bei Maskenspielen getragen wird. Auf der Stirn befinden sich drei runde Vertiefungen, kann mit bestimmten Edelsteinen kombiniert werden. Aber ich hab noch nix gefunden, wo man diese Masken dann einsetzen kann. Ich nehme mal an, diese Maske. Oh, was haben wir denn da? Schulterstütze, TMP. Ja, das ist für, weißt du schon, was es ist? Da seh ich jetzt eigentlich noch nix, was mich irgendwie interessiert, sag ich ganz ehrlich. Verkaufen. Seidenkristall, raus aus der Bude. Was haben wir da? Das goldene Hühnerei. Das müssen wir ihm sowieso verkaufen, oder? Zu verkaufende goldene Hühnereier zum Abschluss des Auftrags. Eier suchen, wir kriegen sogar noch einen Haufen Geld dafür. Verkauf's ihm mal. Nice one. So, ich sag's euch jetzt, wie es ist. Die Red 9 verkauf ich und ich tune dafür unsere erste Pistole, die taugt mir einfach besser. Die hat einfach, oder, wart, stopp. Die Red 9, wie kann man die tunen? Magazin nachladen. Ja, man kann die Genauigkeit nicht skillen und das hass ich. Keine Sorge. Das hass ich, wenn ich da durch daneben, das ist eh schon so ein riesen Fadenkreuz, wo die Kugel dann daneben geht. Und mit dem Ding musst ewig lang stehen bleiben, bis das ein bissel zusammen, nervt mich. Nervt mich zu Tode, jetzt schon, will ich nicht. Verkaufen, Red 9, weg damit. Ansonsten, ganz ehrlich, der Bolzenwerfer is auch ein absoluter Scheißdreck. Is auch ein absoluter Scheiß, um ganz ehrlich zu sein, der Bolzenscheiß is ein totaler Kack. Totaler Kack. Weg mit dem Schund. Besten Dank. Tunen. Da tunen mir lieber unsere Pistolen, sag ich dir, wie es ist. Und zwar alles einmal. Probier mal, wie sich das anfühlt. Magazin. Nachladegeschwindigkeit. Jemand wie du sollte den Unterschied sofort Feuerrate. bemerken. Langsam verstehen wir deinen Geschmack, Fremder. Messer. Reparieren. Schau her, kostet nur noch 1240. Ich weiß jetzt nicht, wie oft dass wir's hergenommen haben, aber egal. Kann man sonst noch was? Angriffskraft haben wir voll ausgebaut. Das klangt schon. Ob da jetzt 1,4 oder was steht dort? Eine Waffe den eigenen Bedürfnissen anzupassen. Wenn einmal dieser Händler die Schnauze halten tät. Kruzifix, Mann. Hey, ich red grad, hallo! Messer reparieren dun mer noch, jawohl, kaufen. Erste-Hilfe-Spray, Zielfernrohr. Oh, was für 80.000? Der Raketenwerfer brauchen wir nicht, schießen wir mit dem Ding ein. Blendgranaten brauchen wir auch nicht, nehm ich so gut wie nie her. Aber das Erste-Hilfe-Spray schadet überhaupt nicht. Und kann man die Schrotflinten noch tunen mit irgendwas? Nein, leider nicht. Tauschen, Spinelli haben wir einigermaßen viel, das behalten wir uns alles, schaut gut aus. Schaut richtig gut aus. Die Eiersuche haben wir noch mit drei Spinell gekriegt. Schauen wir, was wir doch noch kaufen könnten. Roter Beryl. Haben wir einen roten Beryl schon? Nö. Brauchen wir auch noch nicht. Und dieser Laservisier, ein Laseraufsatz, der die Zielerfassung erleichtert, kann auf SG-09R und Punisher montiert. Ja, jetzt Moment einmal. Den hätt ich vielleicht schon gern. Ist dann das Fadenkreuz genauer? Ja, je genauer das scheiß Fadenkreuz ist, desto besser. Deine Waffen sind in guten Händen, Partner. Keine Sorge. Oh, Shift muss ich drücken, hat's geheißen. Shift. Oh. Alle schreiben Shift, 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 Shift. Ja, ich war grad am Lesen, Leute. Entschuldigung. Ich les Donations auch gleich. Chillt jetzt einmal die Kniescheibe. Was soll denn alles mal? Smurf! Ja, gut, Mann, ich muss backen, habe die Ehre, viel Spaß noch. Smurfy Boy, hau dich rein, habe die Ehre. Was ist denn jetzt bei Shift anders? Wählen Sie eine Waffe, die Sie vergleichen. Ach so. Ausgangswerte, aktuelle Werte. Muss ich schnell schauen. Hm? Hä? Eine Vorderschaft-Repetierflinte von Kaliber 12. Ausgewählte Waffe. Ach, jetzt. Ja gut, das hätt ich vielleicht tun sollen, bevor ich die Pistolen verkauft hab. Ja! Okay, bye. Speichern. Tschüss dann. Was hat er da? Nein, das haben wir schon gesehen. Gib ich jetzt. Warte, bis du die Punisher-Pistole bekommst. Das Ding ist ein Laserpointer. Das ist doch die Punisher. Ich spiel schon die ganze Zeit mit der Punisher. Maske kaufen, Steine rein und Kohle kassieren. Der Felix schreibt: Alter, ich kotz gleich. Warum denn? Jetzt kannst du vergleichen. Warum kotzt denn der Felix schon wieder? Jetzt kotzt er nicht schon wieder! Schon wieder zwei gesoffen. Chill die Kniescheibe. Maske kaufen hat's geheißen. Maske kaufen. Okay, Maske kaufen. Ihr habt es gesagt, ich werde jetzt da Schätze kombinieren. Unter Wichtiges und Schätze können Sie sich Ihre gesammelten Schätze ansehen. Manche Schätze können Sie zu einem höheren Preis verkaufen, wenn Sie sie mit ihr. Ah. Ja gut, das muss mir jemand sagen, dass das so funktioniert. Ah, da sieht man's jetzt auch, es gibt da so Vasendinger und so en Scheiß. Okay. Nächstes Mal. Okay, ja, schauen wir's uns an. Hab ich halt net gewusst, wie soll ich denn da drauf kommen? Jetzt pass auf, wo ist der Schund? Da ist das. Edelsteine einsetzen. Das sind jetzt so eins. Was denn da? Was kann man da einsetzen? Ja, haben die verschieden 5000? Ist es egal, welchen ich da einsetz, oder für mich gingen da bloß Runde rein? Drückst du Shift. Bolzen weg, MP her. Verkauf deine Granaten, nimmst eh net her. Die nemm ich schon her, wenn fett genug große Gegner kommen. Ist es wurscht, was ich da einsteck? Shift Edelsteinbonusse. Man sollt vielleicht öfter mal Shift drucken. So. Drei Farben. Was bedeutet das? Drei verschiedenfarbige Edelsteine. Das macht dann en Preis 1,3-fach, oder wie? Drei gleichfarbige Edelsteine, ist das hier? Zwei Duos. Ah, funktioniert so nach pokermäßig. Wir haben jetzt drei Slots. Das Höchste, was man mit drei Slots erreichen kann, ist drei gleiche. Dann steckt man drei Rubine rein, fertig. Mach ich das richtig? Backseat Gaming geschafft. Mach ich das richtig so? Drei rote dun ma rein. Ist das okay? Daumen nach oben. Ab in den Chat. Ist das okay? Oh, Valdresca gibt beide Daumen nach oben, jawohl. Sauber sogar. Ja, genau, das wollt ich hören. Easy. Ja. Ja. Rein in die Luzi. Space bestätigen. Nein, das wollt ich net. Edelsteine entfernen. Zurück. Ach so, und jetzt hab ich schon zusammengebaut. Kaufst du aber was? Willkommen. Wow! 19.600! Reingeschissen, Alter! Besten Dank. Ja, Bruder! Oh, mein Rücken bringt mich um. Ja, Alter, ich hab das schon gehört. Lass mich mit deinem Rücken in Ruhe jetzt. Sollen wir noch was tunen? Hab seltene Ware. Sollen wir mal noch was tunen? Mal die Schrotflinten auf Stufe 2, hä? Damit die einmal ein wenig mehr Bums hat. Haben wir da noch was? Ah, bis dahin kann man auch fast ganz ausbauen, gell? Wobei, es klang schon so. Klang schon so. Klang schon so. Was der ich sag? Schrotflinten behalten wir uns sowieso. Schrotflinten ist absolutes Basiswaffenarsenal. Ein ins Viech! Nachladegeschwindigkeit, Feuerrate, nix da. Sollen wir da noch Magazingröße? Nachladegeschwindigkeit. Es ist ja gehupft wie gesprungen, glaub ich. Magazingröße. Deine Waffen sind in guten Händen. Haben wir da noch irgendwie was, was wir brauchen können? Minenaufsätze. Gut, dass ich nochmal geschaut hab. Gut, dass ich nochmal geschaut hab. So, Kinder. Mit Minenaufsätzen ist nicht zu spaßen. Hab ich gehört. Minenaufsätze brauchen wir acht und einen. Da bauen wir jetzt einfach mal. Einen müssen wir mal bauen. Das müssen wir jetzt einfach einmal tun, das hilft nicht. So, sortieren, wir schauen jetzt, das sind diese Minenaufsätze. So, jetzt wird der Bolter vielleicht geil. Jetzt passen wir Obacht. Jetzt machen wir G. Wow! Und jetzt haben wir Granatwerfer. Das heißt, wenn irgendein fettes Arschlochviech kommt, dann haben wir jetzt einen Granatwerfer am Start. Dann laden wir da einmal nach. Easy peasy. Dann können wir da noch vielleicht Pistolenmun craften. Nein, da müssen wir mehr Zeug aufkriegen. Aber gut, passt schon. So, speichern, speichern, jawohl. Und ab zur Kirche! Ich seh da nur feinstes Pro-Gaming, wer was anderes sagt, ist ein total Ahnungsloser. Total. Also, fehlt's wirklich himmelweit, fehlt's da. Die Frage ist, jetzt müssen wir da wieder, ja, die Leiter auf, zurück aus. Wir nehmen diese Schätze auf alle Fälle auf dem Weg zurück mit einer 100.000 Sachen, die ich übersehen hab. Das ist ja total lächerlich, Birger, du Trottel. Birger, du Trottel. Bald kommst du auch nimmer zurück. Wie meinst bald? Wär was anderes. Ja gut. Wir nehmen jetzt auf alle Fälle, jetzt warte mal. Also gut, vorn, da ist ja noch so ein blaues Ding. Müssen wir sowieso da durch, oder? Müssen wir komplett da durch? Ja, da liegt ja noch Pistolenmun. Lauter so ein Scheiß. Okay, und da hinten ist noch ein Schätzchen. Gut, nehmen wir mit. Tu Pistolen raus. Pistole, wer weiß, ob da wieder Viecher kommen, wenn man backtrackt. Kann gut möglich sein. Naja, da haben wir Schlüssel, da schau her. Da haben wir einen Schlüssel gefunden. Ist der Schlüssel dann weg oder behalte ich mir den? Was ist denn jetzt das wieder? Schmetterlingslampe. Gut, da muss ich wieder einen Stor einstecken. Ja, das tun wir jetzt nicht nochmal, da krieg ich, was war denn das jetzt wieder für ein Grafikfehler? Grütze, Nalfeier. Leute, danke schön. Zitronenbaum, nimm den Aufzug! Oh, da war Aufzug. Lift, ja, ich hab das schon gelesen. Lift, den, da hast du mich erwischt, den mag ich wirklich anschauen. Da war Aufzug, schön, dass du mich erinnerst, merci. Rockkopf Steff, merci bald schon mal an Drumable Feuerwehr zu voll, Dankeschön. Ganz großes Dankeschön. Ich bin ein bissel überfordert. Nehmen wir den Lift. Wo geht's zum Lift? Schauen wir, was passiert. Rein in den Lift! Ja, Ladescreen. War sehr lang, ey. Willkommen, Fremder. Ist, glaub ich, das erste Mal, dass du dich auf dem Schießstand versuchst. Schießstand? Es gibt nur eine Regel. Jetonautomat. Mit drei silbernen oder goldenen Jetons können Sie am Jetonautomaten einen zufälligen Talisman ziehen. Schieß auf die Schießscheiben, die nacheinander auftauchen. Haben wir da? Zerstöre die Piraten und erreiche den Highscore. Waffen und Munition sind unbegrenzt verfügbar. Noch dazu kostenlos. Basierend auf deinem Ergebnis verdienst du Jetons, mit denen du Spitzenpreise gewinnen kannst. Preise. Tausche deine Jetons an einem Jetonautomaten gegen, ach, das sind die Talismane, die man am Koffer anhängen kann. Die kleinen Kostbarkeiten bekommst du sonst nirgends, also keine falsche Bescheidenheit. Okay. Leck mich Baller. Einfacher geht's kaum. Und los geht's. Was muss ich tun? Wenn du dich einigermaßen anstellst, da, mach Ding. Ah, was ist das? Linkerlitzchen, du weißt schon. Egal. Ja, aber bloß bis dahin. Mindestens 3000. Ja, aber nur, was? Was muss ich jetzt sagen? Ich schieß einfach, oder was? Eins. Was? Leg los. Oh, der ging in die eigenen Reihen. Ich befürchte, dafür gibt es Was muss ich? Ach, das sind. Warum schieß ich denn eigentlich auch über auf den? Nachladen. Okay. Müssen wir zweimal durch. Potato Aim Level 9000. Gehen wir weiter zurück da. Genau so. Boah, Kugel versenkt. Na! Na! Mit B geb ich mich nicht zufrieden! So, nochmal. Nochmal! Drei, zwei. Ja, was haben wir eigentlich da für eine Knarre? Was? Bist ein Künstler, Partner. Hervorragender Schuss. Nachladen. Ich seh halt auch bloß die Hälfte. Er hat so einen halben Bildschirm verdeckt. So geht das. Shit. Nein! Und das Spiel ist vorbei. Den am Schluss darfst du halt wahrscheinlich nicht übersehen. Mit A lass ich's okay. Mit A bin ich zufrieden, muss kein A plus sein, gelangt. Gelangt mir, gelangt mir. Gelangt mir, gelangt mir. Anleitung lesen, aufs Dynamit schießen. Ja. Keine Zeit zu lesen. Beim Pro-Gamer. Hallo? Hab ich jetzt Jetons? Muss ich. Ja, warte mal. Warte mal. Da hol ich mir jetzt drei Jetons aus, weil ich drei einstecken mag. Krieg ich da automatisch die Waffe? Alter, was ist denn das? Alter, wie wackelt denn das umeinander? Was? Alter, was ist denn das? Okay, was ist denn das? Ins Pipperl! Okay. Ich brauch nicht zoomen, da seh ich wieder nix. Oh, zwei gleichzeitig, das muss er mir aber sagen. Ja, ist da, hat auch wieder so ein Ding in der Hand gehabt. Wie soll ich denn da drauf? Wie soll ich denn das machen? Wie soll ich denn das machen? Bitches. What the fuck do you want from me? Ja, her mit dem Jeton. Her mit dem Jeton! So ein Premium-Jeton. Eins. Was hab ich jetzt gekriegt? Was? Ja. S wie Schmutz. Was haben wir? Was? Talismane. Talismane können an jeder beliebigen Schreibmaschine über den Koffer anpassen gewechselt werden. Luis und Sarah, selten. Der Verkaufswert von Waffen steigt um 20 Prozent. Wow, den krieg ich jetzt, oder was? Nein. Luis Sarah, selten. Der Verkaufswert von Waffen steigt. Mein Gott, das hätt ich vorher machen sollen! Der Verkaufswert von Waffen steigt um 20 Prozent. Das heißt, ich muss kurz bevor ich eine Waffen verkauf, passiert, wenn ich jetzt zwo do einsteck? Also, es müssen immer drei sei. Okay. Ja, okay. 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 Braucht kein Mensch. Sag ich, wie's is, braucht kein Mensch. Jetzt gehn mer nochmal schnell speichern. Hallo, Fremder. Na ja, Fremder. Okay, bye. Aber wenn mer schon do sin, weißt du, was mer noch mache kennen? Jawohl, do kennen mer noch Edelsteine einsetzen. Ja, do brauche mer drei gleiche, gell? Heben mer uns noch auf. Heben mer uns noch auf, heben mer uns noch auf. Haben mer's net nodig. Haben mer net nodig. Los geht's. So, jetzt halt. Haben mer jetzt, do is mit, do is noch so ein blaues Ding, do is noch irgendwo ein Schätzchen. Das nehmen mer mit. Das nehmen mer mit. So, do is noch was. Schau her. Easy. Wunderschön. Jetzt kommt halt der auch noch daher. Habt ihr euch heut abgesprochen, oder was is denn mit euch? Ich mag nix mehr sagen, jetzt is es völlig gestörte Scheiße. Böser Bär! Schluss jetzt! Rotkopf Steff! Next Step, Laservisier und mehr Schätze suchen. Bei die Hühner hast den Schatz net mitgenommen. Hab ich. Das is ja was, sag ich jetzt euch auch ganz ehrlich, dieser Schießstand und so jene Geschichten, das sind so kleine Nebensachen. Das kann ich auch mal offstream machen. Ja. Shit. Herr böser Bär, merci dir. Merci an euch alle. Ich hab jetzt auch noch nicht Probleme, aber das geht. Ach du Scheiße! Verdammt, bist du ein großer Junge. Was tun mer jetzt mit dem da? Was genau tu ich jetzt mit dem? Ach du Scheiße, Mann. Ja, spring mich selber in die Luft. Herzlichen Glückwunsch, du Vollidiot. Das wird laut. Ja, aber hat der nicht vielleicht eine extra Bossmechanik oder irgend so ein Scheiß? Da irgendwie was zusammenhauen oder so? Kann man da nicht einfach drauf schießen, ne? Oh Gott. Oh Gott. Wieso, was? Was genau soll ich denn da machen? Shit, das war knapp. Oder am Bugel vielleicht was? Ah, ja, ja, ja. Ja, Mann! Friss ihn! Ah, lass bloß den Hund in Ruhe, weil. Oh, oh. Was genau tut jetzt der Hund da? Oh Gott, was muss ich jetzt tun? Ich stich dich ab! Dein komisches Knackpipperl! Oder was auch immer du. Was tut denn der Hund? Was tut der Hund? Wir müssen ihm ins Kreuz schießen, ich hab schon verstanden. So, was tun wir jetzt mit dem? Okay, da sind zwei gelbe Kisten, die sind vielleicht wichtig. Ich weiß jetzt auch nicht. Oh, oh, oh. Laufen wir mal da hinten. Was tut denn der Hund? Lass bloß den Hund in Ruhe, ich schwör's dir. Ja! Jawohl! Tu ihm ja nicht weh. Tu ihm ja nicht weh. Ja, geht schon noch. Na, lass ihn! So gefällt mir das. Guter Junge. Braver Doggo! Du, wir probieren mit Blinkgranaten. Aha, aha, ich hab langsam. Du ekelhafter Stressstumpen da hinten dran! Ich glaub, ich brauch Munition. Schnell lauf. Oh, grünes Kraut. Grünes Kraut! Ja. Ja. Sehr gut. Wow! Okay, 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 chill, chill. Des brauchen mer. Okay. Und laufen. Nochladen. Uh, der is wütend. Ah, wütend. Ja, wer soll denn des Schwanzerl da oben treffen? Bin ich der Shroud oder was? Ja, komm schon. Ja, und auf mit dir. Ja, stirb, du fetter Hurensohn! Easy. Brr. Brr. Beinahe wäre ich als Briefmarke geendet. Diese. Okay. Wo ist der Doggo? Jetzt aber zur Kirche. Wo ist der Doggo? Wo ist der Doggo? Doggo? Wo ist denn der Hund? Da oben ist er. Hey, Boy! Hey, Boy! Danke, Kumpel. Press F für den Doggo. Ab in den Chat, wer net mitmacht, is ein Tierhasser. So gaft's aus. Haben wir da noch etwas da in Mun? Oh ja, da, jetzt haben wir vielleicht noch etwas da in Mun. Und da hinten, glaub ich, ist auch noch was zum. Schauen wir mal. Hinter mir, da ist immer noch ein Schatz angezeigt und ich kapier net, wo der sein soll. Ich sag das, was ist denn? Da muss noch irgendwo so ein blaues Medaillon sein auch. Warte mal. Wo soll denn das da sein? Warte mal, T, ne, G, G. Nee, das muss da sein. Kann man da irgendwie vaulten oder so? Ah. Böser Bär! Und weiter geht's. Na ja, Gott sei Dank hab ich das noch gelesen, weil wenn das jetzt nochmal eins gewesen wär, dann hätt ich einen knackerten Arsch gehabt. Ich hoff übrigens, falls ich irgendjemanden übersehen hab, der Schatz ist. Aha. Gibt ja auch noch einen über mir. Na, gehen wir mal in den anderen sei Höhle da rein. Was liegt da so herin? Zuchttagebuch. 6 Monate. Seine Zähne kommen gerade erst durch und doch schiebt es sich alles in seiner Nähe in den Mund. Es kann noch nicht laufen, aber hat einen Hund im Ganzen verschlungen. 9 Monate. Es überragt mich bereits, doch es wächst weiter. Das Gemeindehaus wird ihm zu klein. 10 Monate. Selbst nachdem ich es in den Steinbruch gebracht habe, wächst es noch. Mittlerweile verschlingt es eine Kuh in nur 3 Tagen. 13 Monate. Es kann mit unserer größten Axt herumwedeln wie mit einem Zweig. Stimmt, was war mit der Axt? Das könnt mit Sicherheit nochmal mit dem Hacke, das Mistviech. Und heute hat es beinahe einen der Männer aus dem Dorf verschlungen. Es bekommt nicht genügend Futter. 17 Monate. Es sind nur noch wenige Kühe übrig. Wenn das so weitergeht, verhungert das ganze Dorf. Wir haben bei der... Ja, dann lasst den sterben, den asozialen Trottel! Was ist mit einer? Wir haben bei der Burg um Hilfe gebeten und sie haben die Kreatur mit einem Zauberspruch in Schlaf versetzt. Mit einem Zauberspruch? Hoffentlich wacht sie so schnell nicht wieder auf. Lol. Da! Da ist ein Festmahl, hat aber viel Platz, hat aber auch nicht gehabt da herin. Weiß jetzt auch nicht, was ich da davon halten soll. Die Ruminalfeier. So, wie zur Hölle find ich das blaue Emblem? Das gibt's ja nicht. Das muss ja von da irgendwo sichtbar sein. Oder kommt man da irgendwie auf? Jetzt gehen wir erst einmal zu der Kiste hin. Wir nehmen alles mit. Ihr schimpft mir aber, dass ich nicht alles mitnehme. Dann nehmen wir wenigstens das Zeug mit, was er da in die Häuser, die er zusammengehauen hat, fallen lässt. Jetzt haben wir aber einen Haufen Scheiß. Nochmal genau in die Richtung. Es muss genau da hinten sein. Sieht man da irgendein blaues Emblem? Ich sehe da einen Scheißdreck. Also links. Nein. Ja, wo geht denn mein Schuss hin? Wie genau soll ich noch zielen? So in der Kack jetzt. Herrgott selig. Das waren alle. Herrgott selig, Zeit is worn. So, Bosterpimmel, da draußen liegt noch Pistolenmun. Hab's genau gesehen. Ja, da liegt Pistolenmun, haben wir vorher schon vergessen. So, jetzt halt den ganzen Weg entlang, da haben noch ein paar Schätze, laufen wir. Müssen wir ein paar Meter machen, bin ich da schon richtig? Ja. Gas geben. Ja, wird schon nicht gleich nochmal komplett eskalieren jetzt da. Da waren letztes Mal ein paar. Schauen wir mal. Ja, auf der linken Seite ist noch ein Schätzchen und da ist noch ein Schätzchen, aber ich weiß nicht so recht wie. Oh. Warte mal. Jetzt kann man da einfach durchlaufen, oder was? Da vielleicht wieder über mir oder unter mir? Ja, wahrscheinlich unter mir, da komm ich nicht hin. Das wird aa angezeigt, das ist so leicht ausgegraut. Also musst dir vorstellen, für die, die vielleicht nicht so ganz folgen können, das ist ja nicht schlimm. Die Map hat verschiedene Stockwerke, einmal drüber, einmal drunter und das Ding ist halt grau. Aber das da ist eigentlich auf meiner Höhe. Das macht überhaupt keinen Sinn. Nochmal zurück aus. Macht keinen Sinn. Macht da keinen Sinn. Ich kapier's nicht. Wo soll denn da? Ach, da hängt was. Hängt da wieder was? Ja, Tatsache. Ja, jetzt liegt's halt dann da unten. Super. Ja, dann müssen wir's irgendwann. Wenn du genau hinhörst, dann hörst du die Laterne quietschen. Das ist ein guter Hinweis, weil natürlich hör ich, ich hör schon das Quietschen, aber ich hab nicht gewusst, dass das ein Hinweis ist, dass da jetzt so eine Laterne ist. Jetzt weiß ich's natürlich. Das ist ein guter Hinweis, gefällt mir gut. So, da gibt's zwei Latern. Ja, da kommen wir nicht hin. Tonne? Ja, die Tonne explodiert. Da ist kein Loot nicht drin, glaub ich. Die schauen ein bissel komisch. Na klasse. Ich nehm alles zurück. Ich nehm alles zurück. Ihr Gesicht schaut ein wenig komisch aus. Sie schauen ein bissel aus wie die 60er Jahre Godzillas. Aber so. Gehen wir jetzt in die Kirche rein. Da hat man speichern können, wenn mich nicht alles täuscht, oder? Jawohl. Wollen wir schnell Turbo speichern. Baumgartner Sepp, Alter, los mich. So schlimm war er jetzt nicht. Aber die Viecher halten immer mehr aus. So, rein damit. Scheiße, das Ding haben wir ja auch noch. Nee. Oh Gott, ist jetzt das Kapitel gar? Na. Nicht. Hey, ist das Kapitel vorbei, wenn ich da jetzt reingeh? Denn sonst? Passt. Ja, weil dann müssen wir nochmal. Fuck, Alter, dann müssen wir, das ist ja. Aber da kommt man ja später nochmal hin, oder? Komm ich später nochmal zu diesem Sex-Dingsbums einfügen? Nein, nein, schreibt er, okay. Buddeln darfst du jetzt dann, ja, okay. Dann hilft's nicht, dann müssen wir nochmal zurück aus. Weil ich sammel natürlich nicht den ganzen Scheiß, das war zurück beim Boot war das, beim Ende. Das hilft jetzt nicht, da müssen wir nochmal zurück. Ihr Arschlöcher. Wieso sagt denn mir keiner, wie spät das ist? Wieso sagt mir keiner, wie spät das ist? Sag einmal! Ja, ja, lauf du nur zurück. Hock uns da heim. Ja, ja. Lauf du. Laufst nur ein wenig. Winterzeit-Jetlag, voll, Alter. Voll. Es war so krass ungewohnt. Wie ich heut gecheckt hab, so, ich war fast spät gekommen, ich sag das, wie's ist. Draußen war halt hell, oder fast hell um 8 oder um dreiviertel 8. Und so leichte Dämmerung, und man denkt, ja, ist ja noch locker eine Stunde Zeit, bis man dann irgendwann gekommen ist, so, hoppala. Moment einmal. War Zeitumstellung, heut eine Stunde länger, wir haben noch nicht fertig. Wir haben noch nicht fertig. Außerdem, das tue ich wirklich extremst ungern. Okay? So, das wird auch jetzt nicht gang und gäbe und es ist auch kein Hint um mich, macht's das mal öfter und bla. Aber ich glaub, was heut passiert ist, da kann man vielleicht schon einmal ein wenig länger da bleiben. Okay? Wo laufen die umeinander? Da müssen wir lang, oder? Ja. Da kann man schon einmal schnell kurz, hoppala, hab ich jetzt übersehen. Schluss jetzt. Remy Boy! Dere, du hast noch das runde Puzzle für die. Da bin ich grad unterwegs. Merci dir. Wahrscheinlich hängt YouTube wieder ein bissel hinten an. Ich mach mich sozusagen grad auf den Weg. Mach mich auf den Weg. Timmy Boy! Birger, die Uhr geht falsch, es ist erst 21, stimmt. Mein Fehler, Entschuldigung. Birger, kriegst mehr raus, wenn du Waffen kaufst und mit dem Perk verkaufst, oder ist das irgendwie geregelt? Das ist mit Sicherheit geregelt. Sonst kannst du ja Infinite Money machen und dann war's Game broken. So, ich glaub, da sind wir richtig, gell? Ja, sind wir. Einmal runterspringen, nochmal runterspringen. Dann müssen wir das Brettel wahrscheinlich irgendwie hinrichten und dann bin ich gespannt, was es gibt. Irgendein Loot halt. Den nehmen wir natürlich schon mit. Ist ja klar. So, das muss da rein, benutzen. So, kann ich das jetzt irgendwie? Oh nein, das ist wieder irgend so ein. Ach Gott, so ein scheiß Behindi-Rätsel hasse ich. Oh Gott, ich hasse es! Okay. Ich hab keine Ahnung, was ich da tu. Ich hab einfach zwei Tasten gedrückt und was. Hä? Okay, bye! Was ist da drin? Yo! Das ist die Frage, wenn mer nimmer bodeln dürfen, müssen mer fast noch zu die Gickerl fahren. Und das ist mir jetzt zu blöd und zu weit. Sag ich dir, es muss ja anders auch gehen. Also es ist, ich mein, das versteh ich schon. Ich könnt jetzt natürlich was ausplaudern, aber das könnt, ah ja gut, aber hat's mir, ich bin mir ja darüber bewusst, hat's mir das Spiel bis jetzt versaut? Nein, hat's nicht. Kennt jemand den Begriff Dynamic, Scheiße, ich weiß nicht mehr selber, wie der Begriff genau ist. Dynamic. Ja, Sprengi, ich bin mir nicht sicher, ob Dynamic Difficulty der richtige Begriff ist. Cheater? Na, es ist kein Cheaten. Ein Auftrag. Gute Arbeit. Jawohl, hammer, tauschen. Hat er schon wieder was Neues? Hat er nicht? Wahrscheinlich im nächsten Kapitel hat er dann was Neues. Tunen, wir haben da, nö, verkaufen. Die Götze. Eine unheimliche Statue aus reinem Gold lässt sich sicher verkaufen. Kann man da nicht? Ja, die kann man wieder nicht, wieso, aber 15.000 Gold, die kann man nicht mit Edelsteinen aus. Schmetterlingslampe, da haben wir noch nicht. Schmetterlingsschlampe. Da brauchen wir noch so einen gelben Diamanten, dann kann man's schweineteuer verkaufen. Aber gut. Scheiß drauf. Passt schon. Wenn du noch was zu erledigen hast. Ich hab nix zu erledigen. Schnauze, wir gehen jetzt in die Kirche und schauen mal, was passiert. Ja, nehmen wir's einmal Dynamic Difficulty. Was bedeutet das? Hat's in Resident Evil 3 schon gegeben, schreibt der Sprengi. Das hab ich zum Beispiel nicht gewusst. Ich hab's im Rocket Beans Beitrag, hab ich davon gehört und hab mir gedacht, das ist eigentlich irgendwie dumm, irgendwie aber auch lustig. Und zwar, der Schwierigkeitsgrad vom Spiel passt sich daran an, was du im Inventar hast. Das heißt, wenn ich jetzt 300 Schuss hab im Inventar, dann kommen mehr Gegner, als wenn ich nur fünf Schuss hab. Automatisch erkennt dieses Spiel. Ich hoff, das ist einigermaßen verständlich. Das heißt, je mehr Munition wir craften, desto schwerer wird's. Aber irgendwie ist er wieder ausgeglichen, weil ich halt mit viel Munition kann ich halt auch viel umbringen und so. Google sagt Dynamic Difference. Was, Dynamic Difference? Ja gut, macht auch irgendwo Sinn. Der Begriff Dynamic Difference. Jetzt hast du den Laserpointer nicht tauscht. Verdammt, das stimmt. Das können wir mit Sicherheit, der war im ersten Kapitel auch schon da. Können wir im nächsten Kapitel auch mal. Ich mein, das ist ja nicht der letzte Ding. So, jetzt kurz Silenzio, jetzt kommt mit Sicherheit gleich eine Cutscene. Ashley Graham? Ashley! Ich will dir helfen. Was? Oh Gott, ich kann nicht fürchterlich jetzt. Was noch wieder? Der gelbe Fisch. Ich lese gleich. In der Kirche nach Ashley suchen. Wir haben immer noch nicht fertig. Okay. Mit dem haben wir immer noch nicht. Oh, jetzt ist passiert. Tja, da werde ich wohl ein blaues Zahnrad finden müssen. Lass mich raten. Ah, die, also. Passiert da irgendwas? Hä? Also die zwei stimmen schon mal auf alle Fälle. Aber ich brauch jetzt ein blaues Ding noch. Was soll jetzt da? Ist da so ein blaues Ding? Ah, das ist ein kleiner Schlüssel. Das Disco-Fever da herin. Kirche, da liegen Bolzen irgendwo. Oh, und grünes Kraut. Ah. Bolzen, grünes Kraut und Stuff. Hier liegt Stuff rum. Ah, ja. Da. Oh, das hätte man sich auch sparen können. Das hätte man sich auch sparen. Capcom, das hätte man sich sparen können. Dass man das versteckt. Ich weiß jetzt auch nicht. Ja. Okay. Dann auswählen. Genau. Und jetzt die Scheibe da eine dran und dann easy, oder? Easy! Grüß Gott. Ist jetzt da diese Ashley endlich einmal zum Sehen? Los, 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 los. Los, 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 los. Okay. Es is a bissel auffällig, dass gar kaa Musik oder sonst irgendwie irgendwas da is. Das macht mir schon wieder a bissel. Ashley, bist du hier? Ich weiß ja nicht. Mach ich erst mal einen Kick ins Fass. Ich les gleich. Leit, ich lese gleich, bitte. Chillt die. Wer is so alt, dass er noch weiß, was das für... Ich weiß die Bezeichnung vom Telefon nimmer, aber ich weiß, welche Marke das war. Wer is so alt, dass er weiß, was das für e Marken... Ja, jetzt weiß ich die Bezeichnung wieder, jetzt, wo du das sagst. Wer is so alt, dass er dieses Handy noch kennt? Das Razr von Motorola. Jawohl. Geil. R zurücksetzen. Q, R drehen. Was bringt mir das? Hilft mir das irgendwas weiter im Leben oder nicht? Das is halt der Ashley ihr Telefon. Was soll ich machen? Oh, da is was. Oh, jetzt geht dann die Scheiße los. Ja, hab schon verstanden. Ich hab ja noch kaa Ashley nicht. Versteh schon. Ah, jetzt wird's finster, wird's finster. Da erkennt man über, ich bin mir nicht sicher, ob man das RTX erkennt. Oh. Ashley? Ashley Graham, bist du hier? Lass mich gehen. Hör zu. Beruhig dich. Ich bin schon wieder grantig. Ich bin Leon. Ich bin auf Befehl des Präsidenten. Haben wirklich verdammt viel Leit von euch gehabt. Was is denn mit euch? Hey, ist gefährlich draußen. Du musst mir zuhören. Was ist das? Da drüben? Ah, Bezwock. Ergreift sie. Imperator schon wieder. Schäflein entkommen. Bringt ihren Seelen Erlösung. Ich möcht mal kurz anmerken, dass die Haare von die Charaktere ziemlich gut ausschauen. Kapitel beendet. Kapitel beendet. Ja, ja, ja. Shift, Schreibmaschine, speichern, jawohl. Da hätt ich gerne eine Übersicht. Zurück, top, Kapitelergebnis. Ich geh weg mit dem Scheiß. E Stund 7 haben wir jetzt gebraucht. Das dauert immer länger, jedes Kapitel. Aber Genauigkeit is hinterhergegangen, das is schon mal gut. Ich hab Zero Death gesehen. Leit, Zero Death. Schauen wir uns das nächste Kapitel noch an. Wir werden es nicht fertig spielen, ich sag's euch gleich, wie es is. Aber wir schauen mal noch schnell. Ja, schöner Cliffhanger rausholen. Was es is. Dein Vater vertraut mir. Und du musst mir auch vertrauen. Und genau tun, was ich sage. Ich bring dich nach Hause. Okay. Okay, Leon. Oh oh. Was sagen sie, Apfelstrudel? Hab ich nicht verstanden. Also gut. Lass uns von hier verschwinden. Ja, ja, ja. Wir haben die Treppen ja schon gefunden da hinten. Also, da liegt wieder ihr Telefon. Echt jetzt? Das war brandneu. Du gehst mir jetzt schon auf den Sack, gute Frau. Kommst du jetzt bitte schön und hilfst mir da mal auf oder umdrehen oder was weiß ich, was wir tun? Die Leiter. Ich? Okay. Kurzer Blick nach oben. Huch. Huch. So, Mädel, muss ich dir jetzt sagen, dass du die Leiter runterlässt, oder tust du es von selber? Ja, kick's runter, das hört keiner. Das hört ja keiner. Tu dich nicht runter. Oh Gott, ich hab die, hoffentlich ist, Hier geht's nicht raus. Hoffentlich ist die nicht brunzenblöd. Hoffentlich ist die nicht, ja, schau, gegen die Wand, das ist eine gute Idee. Da bist du gut aufgekommen. Mein Gott, bin ich jetzt gespannt. Ja gut, jetzt haben wir halt sie da dabei, gell? Das ist unser... Oh, jetzt haben wir aber Objekte verwalten. Wenn Sie ein Objekt nicht aufnehmen können, weil es im Inventar ist, können Sie versuchen, über Objekte die Habseligkeiten in Ihrem Koffer platzsparender anzuordnen. Sie können außerdem Objekte herstellen, um Platz zu schaffen. Machen wir mal Alt. Oh, wir haben ja ziemlich viel Pistolenmunition, gell? Sollen wir was herstellen? Schauen wir mal, ob wir Schrotflintenmun. Was is jetzt da? Wieso kann ich da oben nix herstellen? Mache mer mal so, herstellen. Bolzen. Ja, machst halt nochmal Bolzen, das is ja wurscht. Tät mer sonst damit. Und da mache mer mal Flintenmun. Flintenmunition, ja. Schaut gut aus. Schaut so richtig gut aus. Das is mit Schrotflinten aus. Jawohl, mir nemme das da hinten mit. Finster is schon gscheit, das Spiel, gell? Das magst schon gern, finster sei. Gell, finster sei is so dei Ding. So, gehn mer uns noch a Rund mit dene Klappspaten da draußen. Sag ich das richtig? Ey, wie geil is denn das? Das is ja cool. Nett gemacht, dass sie d Arm so davor tut, wenn's di mit der Taschenlampe einblendst. Gibt's schon mal den Daumen nach oben. Nettes Detail. Nettes Detail. Ich les euch im Chat übrigens schon von wegen Spezialkostüm. Ziel mal auf sie. Ist okay, ich Da hätt ich jetzt eigentlich auch selber draufkommen können müssen. Moment. Jetzt springt sie jetzt runter und. Hey, vertrau mir. Hui! Ja, mach jetzt! Leon is einfach a Monster. Oh, now kiss. Na, doch net. Ja, kommt wahrscheinlich noch. Danke. Wissen, wenn ich auf sie. Okay. Okay. Mir zielen lieber net auf sie. Oh Gott, jetzt krieg ich wieder Telefon. Basis, Baby Eagle ist jetzt bei mir. Verstanden. Baby Eagle. Positiv. Der Baby. Der Baby Eagle. Ich sende dir die Koordinaten für die Bergung. When the baby eagle cries. Pass auf, dass Baby Eagle nichts passiert. Ja, ja, Baby Eagle. Schnell. Das Wetter wird schlechter. Ende. Was, wo, was? Ah ja. Ja gut, mir müssen nochmal durch den Bauernhof durch, mir müssen nochmal durch den Dorfplatz durch, mir müssen nochmal durchs Gemeindehaus. Da sin haufenweise Schätze auf dem Weg da auf. Das heißt, mir müssen sie jetzt da durch eskortieren, versteh ich das richtig? Wahrscheinlich die ganze Zeit bis zum Schluss vom Spiel, keine Ahnung. Bergungsort. Zum Bergungsort gehen. Ja, gut. Dann kämpfen wir uns auf alle Fälle, ja, schauen wir's uns einmal an und wir kämpfen uns noch bis zum nächsten Händler und schauen wir. Okay? Wie gesagt, es ist gefährlich. Bleib dicht bei mir. Wie gesagt, es ist gefährlich. Sie hat immerhin kein Health Bar. Stimmt, also immerhin kein Health Bar bis jetzt. So, okay. Kommandos für Ashley. Enge, lose Formation: Mit Control wechseln Sie zwischen enger und loser Formation. In der engen Formation bleibt Ashley dicht bei Leon, was vor allem dann vorteilhaft sein kann, wenn sie an Gegnern vorbei. Oh Gott. Kommandos für Ashley, enge, lose Formation: Mit Control wechseln Sie zwischen enger. Ja, das haben wir doch gerade. In der losen Formation lässt sich Ashley hinter Leon zurückfallen. So kann verhindert werden, dass sie Schaden durch Gegner nimmt. Okay. Entfern dich. Los, komm. Ja. Konzentration, Kinder. Ja, Konzentration. Es geht los, bleib hinter mir. Oh Gott, diese Leute sind doch nicht normal. Leon, pass auf! What? Ashley in den Händen des Gegners. Der Gegner wird versuchen, Ashley zu greifen und wegzutragen. Wenn sie einem von ihnen gelingt, wird sie entfernen. Ende das. Was? Warte kurz. Sorry, keine Absicht. Pass auf! Na, was tu ich? Warum stell ich mich jetzt wieder an wie ein behinderter Sack? Warum? Herstellen. Rotes und grünes Kraut. Das eine heben wir uns noch. Ja, wir haben nur Eier. Eier, wir haben Eier! Benutzen, benutzen. Okay, passt. Ashley, mir laufen mal. Komm. Sie haben's wieder mit. Scheiße. Wieder, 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 wieder. Chill, chill, chill. Es geht doch nicht. Okay. Konzentration. Auf die letzten Meter möcht ich jetzt Konzentration sehen, Birger. Schnauze. Ich seh schon, sie is fast weg. Ich seh schon, ich seh schon, ich seh. Alter, wie weit sind denn die weg? Ich hab schon gespannt, dass sie weggetragen wird. Hat zu lang dauert. So wollen wir jetzt nochmal. So, nochmal! Nochmal! Seid nicht alt, ich bin nicht gestorben. War kein Topf. Mag keinen Ton hören. So, nochmal von vorn. Is die für die Kirche nicht zu alt? Okay, sie bleibt auf alle Fälle bei mir. Hammer. Es geht los, bleib hinter mir. Oh Gott, diese Leute sind doch nicht normal. Warte kurz. Komm schon. Augen. So, Ashley, Ashley Baby, mir gehen. Wo is denn sie? Is sie schnell unterwegs? Geh mer. Geh mer, geh mer, geh mer, geh mer. Lass mich in Ruhe! Hilfe! Aufhören! Lass sie runter! Ashley! Was? Handlungsfähige Ashley. Wenn Ashley einem Angriff ausgesetzt wird, wird sie vorübergehend handlungsunfähig. Wird sie in diesem Zustand erneut angegriffen, stirbt. Was genau soll jetzt sie da tun? Alles okay? Ja, freilich. Nichts passiert. Zeit zum Reviven, oder wie schaut's aus? Komm, gehen mer. Mädel, komm, gehen mer. Komm, Miki, kommst du? Ja, Mitzi, komm. Nachladen. Mitzi, kommst du? Mitzi, kommst du? Ab zum nächsten Händler. Ja, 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 ich merk schon, wird schon stressig. Stressig, egal. Sehr schön. Und da sind wir schon. Ich hab da was, das könnte dir gefallen. Ich hab da was, das könnte dir gefallen. Ja, aber ich hab da auch was, das könnte dir gefallen. Mumie herstellen. Kräutermischung rot-grün. Das müssen wir dann alles beim nächsten Mal nehmen mal. Ah, müssen wir alles beim nächsten Mal nehmen mal. Ist ja klar. So, einmal anordnen. Willkommen. F. Tauschen. Ich hab was Neues. Haben wir noch irgendwas? Verkaufen, der Insignienschlüssel. Das heißt, mir brauchen ihn nimmer, wenn man verkaufen kann. Sehr schön. Die Lampen können wir nicht zusammenbauen, haben wir noch keine drei so Dinger. Das passt auch, das ist okay. Hat der irgendwie mehr? Ja, das Laservisier. Erst einmal Messer reparieren. Gute Arbeit, wenn ich das mal so sagen darf. Kaufen wir uns das Laservisier? Kauf einen goldenen Diamanten, dann hast drei. Das tät wahrscheinlich Sinn, aber dann kann ich mir das Laservisier wieder nimmer kaufen. Weiß jetzt nicht. Weißt was, das soll der Zukunftsbirger entscheiden. Was wir mit dem ganzen Graffel dern. Erste-Hilfe-Spray, ja gut, wir haben Heilung, haben wir genug. Visier, versteh die Frage nicht. Ja, irgendwie schon, ja. Scheiß aufs Geld, Visier. Es kommt, ich möcht halt gern wissen, was das Visier genau tut. Ein Laseraufsatz, der die Zielerfassung erleichtert. So, jetzt ist die Frage, hab ich dann, wie erleichtert's denn das? Hab ich dann da einen roten Punkt in der Mitte? Oder, also hab ich, jetzt pass auf, kurz bevor, wenn ich geh und mach so, bevor's Fadenkreuz zusammengeht, hab ich dann da einen roten Punkt in der Mitte? Oder geht das dann auch schneller zusammen und ist genauer? Speichern, ausprobieren, laden, wenn's scheiße ist. Eine gute Idee. Eine gute Idee. Habt ihr wieder mal eine gute Idee gehabt? Habt's amal wieder a gute Idee ghabt, ne? Hat er ghabt. Willkommen. Wofür kann ich begeistern? Taschen, her mit dem Schund. Eine interessante Wahl. Also, ich meine das natürlich positiv. Is dieses Ding jetzt da automatisch drauf oder muss ich es zammenbauen? Was hammer da? Hoppala. Ich tu mit rechte Maus, Zubehör, Punisher. Ja. Zubehör. Alles a bissel. Hä? Ach so, ach so. Geht das dann net da drauf, sondern das liegt halt da rum, aber es is dra. Zubehör, Punisher. Jetzt is das Ding da so a Zahnradl dra. Nicht weg, haha. Das is aber punktgenau, oder? Ah, nur das Beste vom Besten. Was hab ich da jetzt ausprobiert? Unterm G und so weiter. Wo die Kugeln eischlagen. Zeigt mer net gscheit. Gehn mer halt nochmal zurück. Und lad mer dann nochmal. Schau mer, wie weit das genau geht. Lad nach. Da? Is da noch irgendjemand da von euch Affen? Hallo, Affentypen? Affentypen! Da liegt ein Haufen Klumpen umeinander, das nehmen wir natürlich mit, is ja klar. Ja, klar. Hallo, wo sind jetzt die ganzen Affentypen hin? Übrigens Absicht, dass ich so viel umeinander baller. Oh, easy. Ah, Scheiße. Ja, das Ding is instant, genau. Aber ich mag halt den Red Dot net. Ich glaub, man kann sich schon dra gewohnen. Ich glaub, man kann sich schon dra gewohnen und ich weiß net. Ich weiß net. Es is natürlich schon geil, dass das instant genau da hinschießt, wo du, normalerweise is es ja so gewesen, Rechtsklick, es dauert ein paar Sekunden, bis es ganz zusammengeht und dann geht genau der Schuss da hin, wo ich hinziel. Oder ansonsten geht er in einem Umkreis. Jetzt, wenn ich geh und mach so. Pass auf, an den Türknopf hin. Jetzt muss ich mich nachladen. Ja, dann geht's genau da hin, wo der Laserpointer is. In der ersten Sekunde. Das is halt schon geil. Das is halt schon geil. Man muss halt dann auch genau zielen, so is es net. Aber man, wie is es auf der Entfernung? Also, soweit ich es beurteilen kann, schlagt das Ding genau da ein, wo es einschlagen soll. Auch auf der Entfernung. Kirche Schatz, den holen wir uns beim nächsten Mal. Ich verschieß deswegen so viel Munition, weil jetzt Folgendes passiert. Möchten Sie das Spiel beenden? Nicht gespeicherter Fortschritt geht verloren. Ja. Und warum? Weil's einfach 10:45 is. Wo is denn die Zeit hingegangen, bitte? Bist du besoffen? Und der funzt, soweit du schauen kannst. Das hört sich doch gut. Das gelangt mir. Wie oft hab ich schon daneben geschossen, weil ich irgendwo in der Entfernung irgendjemanden in den Kopf erschießen wollt. Und dann geht irgendwie leicht der Dings davon, weil die Pistole nicht genau is. Gutes Spiel. Sehr gutes Spiel. Langsam aber sicher dämmert, warum Resident Evil 4 so gut bewertet is. Ich hab leider, ich hab jetzt schon ein paar Mal gesagt, aber es is ja wurscht, ich hab leider keinen Vergleich zu früher. Wie viel is wirklich neu gemacht worden? Aber in einem Rocket Beans Tests, im Game 2 Test hat's auch geheißen, es is schon sehr nah am Original, weil man wahrscheinlich die Fans vergrault hätte. Schade, dass ich das damals nicht gespielt hab. Sag ich dir, wie's is, wenn sich das damals so gefühlt hat, wie das jetzt heut. Es is völlig in Ordnung, es is ein super geiles Spiel. Macht richtig Spaß. Im Original gab's kaum Rätsel und so. Haben wir recht viel Rätsel bis jetzt, die uns lang aufgehalten haben? Nicht wirklich. Es sind so, braucht's die, is okay. Muss nicht sein, is aber eine nette Beigabe. Ansonsten find ich's bis jetzt a richtig, richtig gutes Spiel. Wann kommt ein neuer Stream? Herr Valentin Meyer, vielleicht einmal an alle. Ich stream jeden Montag und Mittwoch. 20 Uhr bis normalerweise so 22 Uhr, manchmal auch ein bissel, meistens mittlerweile eigentlich auch ein bissel länger. Ich glaub, das letzte Mal, wann wir um 10 Uhr aufgehört haben. Normal, immer auch nach die Streams sitz ich immer noch da und unterhalt mich mit dem Chat und so weiter, was wir auch jetzt noch schnell da werden. Jetzt muss ich erst einmal ein paar Donations hinten nachlesen, weil sonst krieg ich einen Vogel. Geil, Biffy Sepp, merci. Ich hoffe, ihr seid noch da. Momente aus dem wahren Leben. Okay, jetzt haben wir sie halt dabei. Hoffentlich ist es nicht brunzenblöd. Fühl ich. Jeder Mann jemals, 4 Sekunden, nachdem er „ja“ gesagt hat. Nochmal geil, Biffy, in der Kirche so, wir sind nach Ashley, eher nach Annegret. Die gute alte Annegret. Geil, Biffy, nochmal, wie schwer dem sein Mantel wohl ist. Besser bestückt wie eine volle Spülmaschine mit seinem ganzen Geschirr. Du meinst den Händler wahrscheinlich. Merci dir, Timmy Boy. Birger, die Uhr geht falsch, es ist 21 Uhr. Das hab ich noch gelesen. Revi Boy, merci, Böser Bär, merci, Rotkopfsteff, merci, Zitronenbaum, merci, Rotkopfsteff, merci, so viel merci. Ist du mehr Spähen für den Lego-Stream. So ein Gruß von allen, aber PS, das Bier ist leer. Feuerwehr zu Vollfeuer, das ist natürlich nix. Pitty Boy, die hab ich übersehen, ich hoff, du bist noch da. Phase 1, Unterhosen sammeln. Phase 2. Phase 3, Profit. Merci dir. Tobi, merci für dein Fünfer, Timmy, Schnitzel, Herr Marold, Herr Eder, der ganze Rest. Heut ist wieder völlig aus dem Ruder gelaufen. Ich weiß nicht, was da los ist heut. Ich kapier's nicht. Vielen, vielen, vielen Dank dafür. Jetzt gebt's eine Ruhe mit eiern Donations. Jetzt ist einfach eine Ruhe. Wer kennt's nicht, mitten in der Mission ruft die Regierung an, weil's Wetter schlecht wird. Ja, sicherlich. Was hast denn du gemeint? Schau leider nicht so viel Streams. Sorry, CFX. Ja, Mann, das ist ja nicht schlimm. Es hat ja nicht immer jeder am Montag und Mittwoch um 8 die Zeit. Ich möchte mich übrigens gern daran halten, dass einfach mindestens einmal, sagen wir's so, das Maximum ist viermal im Monat halt, mindestens einmal im Monat. Mein persönliches Ziel ist zweimal im Monat, so alle 2 Wochen. Und ansonsten wär natürlich vier geil, ist eh klar, am Wochenende einen Stream rauszuhauen. Was mit zusätzlich noch rauszuhauen. Wenn er sicher noch kommt, dann versuch ich ihn anzukündigen. Am Sonntag in meinem Discord. Mach ich das jeden Sonntagabend irgendwann zwischen 7 und 9 kommt Ankündigung, wo ich alle markiere, was diese Woche kommt. Am Mittwoch, diesen Mittwoch, spielen wir übrigens The Last of Us. Das nächste gute Story-Spiel. Oh mein Gott, hab ich Bock auf das Ding. 10 Jahre hab ich's jetzt ausgesessen, dass ich das Spiel spiel. Ich hab einmal auf PS Now, hat das, glaub ich, damals geheißen, der erste Versuch von seitens Sony und PlayStation mit diesem Streaming-Gaming-Dings, das hat halt null funktioniert. Das hat an sich einen Lag gehabt, dass du halt nicht zielen hast können und gar nix. Und dann hab ich aufgehört, das heißt, ich hab The Last of Us eine Stunde mal gespielt, halt das Intro im Prinzip, und das ist auch schon wieder 8 Jahre her oder 7 Jahre her oder was weiß ich. Da weiß ich nimmer recht viel. Das wird mir vielleicht dann einfallen, wenn wir wieder spielen. Aber ansonsten hab ich das Spiel 10 Jahre ausgesessen, dass ich's endlich spielen kann. Ich freu mich dermaßen auf Mittwoch und ja, wir werden sehen. Der Herr Stundeni schreibt. Studeni. Ja, haben wir das Spiel und hat auch echt Spaß gemacht. Jetzt weiß ich nicht, wir machen grad, ob mir Last of Us Spaß macht, weiß ich noch nicht, das werden wir sehen, aber da bin ich guter Dinge. Und auf Resident Evil 4 hab ich voll Bock. Voll. Ich bin mir auch sicher, dass ich sicher noch am fünften, sechsten Stream, und so lange werden wir wahrscheinlich brauchen, nehme ich an, vielleicht irgendwann einmal repetitiv, immer das Gleiche ist so. Ist nicht schlimm, ist halt so. Und für das werden wir mit Sicherheit dieses Wochenende nicht, aber vielleicht nächstes Wochenende jeweils mal einen Resident Evil 4 Zusatzstream einhauen und dann einen Last of Us Stream dazu einhauen, damit wir die Spiele fertig kriegen. Bis, ich sag jetzt mal, Mitte, Ende April. Sonst spielen wir 2 Monate lang Resident Evil und The Last of Us und das ist halt nicht mein Stream-Konzept. Bissel Abwechslung, aber auch irgendwo der schmale Grat zwischen Abwechslung und konstant einmal ein Spiel wieder durchspielen. Das haben wir schon so lange nicht mehr gemacht. Einen scheiß Abspann von einem Spiel sehen. So viele Sachen fangen wir alle an und machen wir nicht fertig. Das ist ein bissel schade, aber diese Spiele, Resident Evil 4 machen wir fertig, Last of Us machen wir fertig. So. Birgit sagt, was ist der Fazit zu Diablo 4? Ganz schwierig zum sagen nach der Beta. Wir haben ja nichts gesehen. Der Necro ist komplett overpowered. Ich hab einen Necro gesuchtet übers Wochenende. Der Necro ist völlig overpowered und der wird auch generft. Ich hab ein Build beisammen, wo ich 99 Prozent der Zeit absolut unverwundbar bin. Egal ob bei Bossen oder Mobs. Völlig, völlig, völlig overpowered, völlig broken. Dann machen mer uns, ich bin guter Dinge, ich glaub, mir kriegen mer a gutes Spiel abgeliefert. Wie es wirklich wird, sehen mer erst im Endgame und das sehen mer hoffentlich erst im Juni und ich hoff, in dene sechs Streamtage, mal kurze Ankündigung, 2. Juni, Freitag, geht Diablo 4 los. Da kommt der Stream-Marathon. Durchstreamen von Freitag bis Mittwoch. Ja, richtig gehört. Jeden Tag, so lang wie ich kann. Vom Mittag weg oder von vielleicht frühen Vormittag weg bis späten Nachmittag. Dann machen wir mal eine Stunde Päuschen, dann geht ja jeder mal zum Scheißen, Pissen und Duschen und was essen. Dann komm ich wieder so um, weiß ich nicht, 6, 7, 8 vielleicht. Und dann gibt's Open End. Da hab ich Urlaub und das Ganze bis Mittwoch. Und am Mittwoch schalte ich um 10 auf die Nacht einen Stream aus, pack meinen Koffer und fliege in Urlaub. Genau wie letztes Jahr übrigens. Bloß da haben wir nicht sechs Tage durchgestreamt. So, Herr Geibelfischer wieder. Zu deiner Frage, ob ich noch da bin. Birger, ich bin immer da. Auch wenn ich mal nicht da bin. Ich werde immer mit dir sein. Vollidiot. Merci dir. Keine Angst, Resi bleibt interessant und fordernd sowie abwechslungsreich. Hab ich jetzt auch, ich hab da überhaupt nicht den Eindruck, dass das jetzt irgendwie die ganze Zeit dasselbe ist. Ich merk schon, es kommen neue Gegner, es kommen neue Gegnermechaniken. Und die alten Gegner, also nennen wir's jetzt einmal die alten Gegner, die ersten Zombies, die am Anfang vielleicht noch nicht viel haben, die haben auf einmal dann Fackeln dabei, dann kommt die neue Mechanik dazu mit der Ashley, dass die davontragen, dann kommen neue Waffen, dann kommen neue Gegnertypen mit den Höllenhunde da oder was auch immer das ist, dann mit den Viecher, die aus einem Shell rauskommen, auf die du noch mehr aufpassen musst, dann die Viecher kommen aus die Hund raus. Ich bin gespannt, was das nächste ist. Dann dazwischen einmal ein Boss, dann das komische Riesen-Kahlquapsel-Dings da. Ich bin begeistert. Super Spiel. Ich kann sofort nachvollziehen, warum das Spiel so gut bewertet ist. Es hat ja alles über den Haufen geworfen. Es geht ein bisschen weg von dem typischen Resident Evil. Ja, aber es ist halt dann so. Es ist halt dann so. Hätt ich vielleicht spielen sollen damals, dann hätt ich keine so schlechte Meinung gehabt. Sag ich dir, wie es ist. Na, halt auch andere, es gibt ja genug gestörte Preißen. Weißt du was? Wer ist eigentlich noch in der Schule? Da kommt noch Zeug auf dich zu, dass der graust, du, das wird schon. Ich hab halt nur absolutes Pro-Gaming gesehen, Zero Death. Ab in den Chat, Hashtag Zero Death. Wir haben halt wirklich, haben wir halt gestorben? Gut, Ashley haben sie uns jetzt am Schluss außer noch kurz davontragen. Gut, nein, Mechanik, hab ich nicht gescheit aufgepasst. Außerdem hab ich nicht gemeint, dass die so schnell da fort ist. Die ist ja hinter mir gewesen und haben sie davontragen und ich mir gedacht, ah ja, jetzt läuft sie durch und tut mir vor mir was weg. Okay. Darf man fragen, was du für eine Wacke hast? Will man auch nicht kaufen. Das ist eine CPU-Wasserkühlung, das ist Arctic Liquid Freezer 2 mit 360, ja. Ashley haben's der Depp stibitzt. Hat die keine Depp mehr? Da gibt's mit Sicherheit Mods, oder? Der Wolfgang Matschener schreibt, spielst du noch The Last of Us 2? Das entscheide ich, wenn ich Last of Us 1 durch hab und wenn's für den PC kommt. Ich kauf mir keine Konsole nur wegen einem Spiel, wegen einem. Es gibt sonst auf der PlayStation nix, was mich irgendwie interessiert, dass ich mir eine Konsole kauf. Nur dazu, dann geht einher, dass ich eine Capture Card brauch und lauter so Sachen. Es ist also sehr viel Geld. Und man muss ja nicht mit Gewalt aus dem Fenster schmeißen. Es ist halt, ich mein, was red ich da eigentlich? Aber ihr schmeißt es ja aus dem Fenster. Naja. Das Zweier muss dann fast auch spielen. Ja, mal abwarten. Das kommt auch irgendwann für den PC. Und da bin ich mir sehr sicher, dass das früher für den PC kommt als erst in, wann ist denn Last of Us 2 gekommen? Vor 2 Jahren? Ungefähr? Dass es erst in 8 Jahren kommt. Glaub ich nicht. Das neue God of War, sag ich dir auch, wie es ist, stickt mir nicht. Stickt mir nicht. God of War 1 war super. Also das neue, wie nennt man's denn? Reboot God of War war super. Aber es hat mich jetzt nicht so hart angefixt, dass ich sag, wow, tu sofort Ragnarök her. Weiß ich nicht warum. Kommt vielleicht irgendwann. Ja, und wenn wir vielleicht irgendwann einmal wieder eine Spieleflaute haben, und die kommt mit Sicherheit, dann geh ich her und kauf mir eine. Vielleicht kann ich's nämlich nur aussitzen. Es kommt jetzt nicht dann eine PS5 Pro? Na. Flo, merci dir, der Chef, ey, ich wollt nur einmal ein Riesenlob für den Podcast geben, dass ein alter Mann, ein Filmnerd mit 50% Stroh, 80 im Blut und mein Namensbruder mir auf jeden Sonntag so einen Tag versüßen, ist eine Kunst. Mit Abstand der beste Podcast auf Erden. Flo, merci dir. Wer übrigens unseren Podcast nicht kennt, der heißt Speziwirtschaft. Ich verlink ihn euch da mal. Da schau her. Tag das Böhnchen, der Nightbot scheißt euch einen Link einer. Auf YouTube irgendwie wieder nicht, aber ist ja wurscht. An Drummabelt, nochmal merci. Mach mal bitte Abspielung, ob die Leit a Lego-Stream interessieren würd. Du weißt das. Die Leit, die jetzt um 5 vor 11 noch da san. Ich frag eich jetzt a ernste Frage. Mache ma am Samstag an Heckel-Stream? Bitte an Einser in Chat. Wer keinen Bock hat, an Nuller in Chat. Los. Der Einzige, der ehrlich ist, ist der Vicious Viper. Let's go! Ihr Affen. Nicht heckeln! Lego! Natürlich hätten's Bock auf einen Lego-Stream. Die Frage ist, auf was hätt ich, erstmal an Drummer, merci dir. Auf was hätt ich Bock? Ich hab's ja im Podcast auch gesagt, ich hätt ja wirklich, da red ich schon seit 3 Jahren, seit 4 Jahren davon. Oder denk mir das, dass ich das gerne mal tue in einem Stream. Warum auch nicht? Ist entspannend, ja, gemütliche Musik, einfach ein bissel labern und Lego zusammenbauen. Aber was? Man darf ja nicht Lego kaufen, weil der Held der Steine hat ja gesagt, dass Lego ganz böse ist. Ja, weil mir jetzt einmal in 18 Jahren eine Lego-Box kaufe, wird Lego-Aktie durch die Decke gehen. Ich weiß halt nicht, was. Es muss ja kein unbandig teurer Scheiß sein. Ich weiß halt nicht, was mich stickt. Der Gomba schreibt, das Wochenende ist WrestleMania, keine Zeit. Ein Todesstern, ja sicher, was kostet der Todesstern? Auch ein Tausender, oder? Ich hab mir mal drüber nachgedacht, mir den Millennium Falcon zum Kaufen. Und dann hab ich mir gedacht, Alter, das kannst nicht bringen, Alter, das ist, Alter, das ist was bescheuert. Bruchtal für 500 Tacken. Das ist einfach zu krass, Mann. Da ist mir einfach das Geld schad. Seid's mir nicht bes. Und für 500 Euro kriegen wir von Cobi oder von BlueBrixx oder von anderen Nippelklötze-Hersteller, kriegen wir ein Set, ein Bauset mit dreimal so viel Steine drin und dreimal so groß und mit dreimal so viel Liebe gemacht. Da hat er schon nicht ganz unrecht, der Held der Steine. Man, blöd bin ich ja auch nicht. Aber wenn's nun mal die Originallizenzen nicht gibt von anderen Herstellern, dann muss man sich halt Lego kaufen. Einen Falken hab ich gebaut, 7 Stunden. Den großen. Den. Ich rede von dem. Der so groß ist, dass du ihn stehen lassen musst, weil er sonst auseinanderbricht. Auf 7 Stunden? Das glaub ich dir nicht. Sind das nicht 30.000 Teile? Du brauchst ja schon 7 Stunden, um 30.000 Teile zum Sortieren. Dann wart's zu acht oder so. Ein Lego-Tiger, ein Tigerpanzer von Cobi. Der Tigerpanzer war schon geil. Der Tigerpanzer war schon geil. Und den machen wir einen 4-Stunden-Stream. Und 4 Stunden lang läuft Erika. Das wird der Beste, oder? Du meinst mein Patron, ja, richtig. Das ist richtig. Die Backerl haben ja alle Nummern für uns alte Deppen. Das stimmt auch wieder. Der Menace, bester Stream! Ja, gut. Wenn ihr das wünscht. Wenn ihr das wünscht, dann machen wir das. Aber ich mag mir halt irgendwas aussuchen in Ruhe. Vielleicht kann mir da mal irgendjemand in die nächsten, morgen irgendwann vielleicht einmal. Herr Geilbuffet, Lego Stream, okay, let's go. Undrummable, vielleicht ist die Zeit jetzt einfach gekommen. Ja, so synergiert der Podcast mit meinem Hauptkanal. Da fallen mir irgendwelche Sachen aus dem Maul. Dann erinnert mich jemand von euch dran. Ich red mit euch, dann machen wir das. Dann machen wir halt das. Wenn wir Warhammer, ich werkel ja an einem Warhammer-Video. Ja, was heißt, nicht aktiv. Was die Videothematik betrifft, glaube ich, da weiß ja jetzt mittlerweile herin jeder Bescheid. Das letzte Video ist 2,5 Monate her. Oder 2 Monate her. Das interessiert mich nimmer. Ich sag das, was ist. Ich mach unter Zwang kein Video mehr, bloß dass eins kommt. Ich hoff, dass aus die Streams ab und zu ein Short rausfällt und ich möcht eventuell ein paar Mal öfter streamen, um da den Verlust der Aufrufe und der Watchtime aufzufangen bei mir im Kanal. Darum würde es mich umso mehr freuen, wenn's ihr eben auf YouTube sitzt und euch da den Klick genehmigt und die Watchtime genehmigt, damit der Kanal nicht abgestraft wird. Aber egal, egal. Ihr seid sowieso lauter Geschubste, ich kann sowieso nicht, wenn ich jetzt auf Facebook stream, dann kommt's auch nicht mit. Ihr seid lauter Geschubste. Sie haben eine Tigerpanzer-PN. Ja, ich dät mir das gern mal allgemein anschauen, ein paar Seiten, wo's sowas gibt, was sowas kostet. Was mich zum Beispiel auch interessieren tät, es gibt mit Sicherheit auch eine Bismarck. Es gibt mit Sicherheit auch, also das Kriegsschiffe und so weiter hat mich als Kind auch immer schon interessiert. Flugzeug haben mich schon immer interessiert. Ich liebe zum Beispiel eine Corsair mit diesen markanten Knickflügeln und so weiter, die gibt's mit Sicherheit auch. Irgend sowas, sowas tät ich mir gern anschauen. Und muss nicht Lego sein. Muss nicht Lego Star Wars sein oder Lego Herr der Ringe oder Lego Harry Potter oder irgend sowas, sondern einfach ein stabiles Modell, das ich mir dann auch hinstellen kann, das nach was ausschaut und wo ich mich dran erinnern kann, dass wir das im Stream zusammengebaut haben. Sowas möcht ich haben. Raumstation Nostromo? Moment einmal. Was, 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 was? Herr Lobner Daniel wo? Ja, halt, stopp. Lobner Daniel, Nostromo wo? Wie, es gibt Nostromo als Baustein wo? Bei Elbenwald gibt es Harry Potter Schals zum selber stricken. Kriegst du dann die Wolle zugeschickt oder wie läuft das? Scrubs Freak, merci dir, Bauklötze. Scrubs Freak ist übrigens sehr gute Sendung. Weltklasse-Sendung. Lego hat kein Kriegsgerät, deswegen kaufe ich fast nur andere Hersteller. Das weiß ich. Aber es gibt einen Roten Baron, hab ich gesehen. Das ist auch nichts anderes wie Kriegsgerät, aber gut. Jupp, Wolle, Nadeln und Hauswappen zum Aufsticken. Lol. Mach doch lieber ein Flugzeug mit 180 Zentimeter, 1,8 Zentimeter, dann kannst du das auch fliegen lassen. Das glaub ich eher nicht. Bauen M16 Fighter Jet. Nochmal eine Frage bezüglich Resident Evil 4. Spoilern die Tipps zum Gameplay oder passt es, wenn man da was schreibt? Du, das ist völlig in Ordnung. Ich hab nur, vielleicht hast du es ja mitgekriegt, ja, da herrscht so viel Stress, dass ich viel vom Chat eh nicht lesen kann. Ich hab nix gegen Tipps, aber keine so Spoiler, geh da ums Eck, da gibt's das, geh da ums Eck, da gibt's das. Außer ich überseh wirklich was ganz, was fucking Gravierendes. Und das glaub ich nicht, weil sonst wär's schlechtes Spieledesign, wenn ich irgendwas liegen lass, dass ich dann im Spiel nimmer weiterkomm. Also ihr kennt schon, ich mein keine Story-Inhalte. Ich glaub jetzt auch nicht, dass die Story so super deep ist da in Resident Evil, seien wir uns ehrlich. Da ist ein Dorf, da ist dieser Parasit und dieser komische Imperator und die haben Präsidententochter entführt und jetzt sind halt alle narrisch und mir schießen se alle zusammen. That's it. Ich glaub jetzt nicht, dass das sonderlich krass komplex wird. Und irgendwo dahinter steckt der Wesker und hat den Parasiten da ausgesetzt, um irgendwas zu machen. Wir werden sehen. Lassen wir uns überraschen. Aber natürlich keine Story-Spoiler. Und vor allem die allergrößte Warnung gilt bei The Last of Us. Wer mich da spoilert, kriegt einen Lifetime-Ban. Übrigens auch, falls die Moderatoren oder was, ich hab das Wölfchen schon gelesen und so. Wer irgendeine Scheiße da einer schreibt, gar nicht lang umeinander dort. Tschüss. Nostromo mit 9000 Teile gefunden. Alles klar. Boah, leck, was? Mega Construx, Masters of the Universe, Castle Grayskull, Bauset mit 3508 Bausteinen ab 14 Jahren, mehrfarbig? Ist gekauft. Wie Castle Grayskull? Was? Geil, die Stickwolle kommt bei Eule. Ich weiß. Merci dir. The Last of Us spoilern ist eine Todsünde. Ja, ist er. Spoiler zu Resident Evil, geh ums Eck, da siehst du einen Radlertrinker. Super, Lucky. Gegen Zombie hilft der Paracetamol. Hab ich doch geschrieben, du Napp. Was? Myrdin. Oh, ich hab's nicht gelesen. Ich kann nicht so schnell lesen. Ich bin ein bisschen geistig behindert, Entschuldigung. Von BlueBrixx die Burg Blaustein. Wenn verfügbar, eines der besten Sets ever und gibt's verschiedene Module. Ich bin mir nicht sicher, ob ich die beim Held der Steine schon mal gesehen hab. Es hat doch auch ein BlueBrixx-Set gegeben zu, wie hat denn das Spiel, dieses Ritterspiel geheißen? Kingdom Come Deliverance. Da war ich auch schon so kurz davor, weil das richtig cool ausgeschaut hat. Mit 1000 kleinen Details und mit richtig viel Liebe einfach gestaltet. Nostromo, New Upload, Raumschiff, Klemmbausteine, aber circa 550 Euro. Ja, das ist zu viel, Leute. Das ist zu viel. 550 Euro sind zu viel. Das ist einfach, ich kann nicht als erwachsener Mann 550 Euro für ein Lego, also für ein Klemmbausteinset ausgeben. Das geht einfach nicht. Das geht einfach nicht. Das ist mein halber Urlaub einfach. Das geht einfach nicht. Flo, bissel out of context. Hast du die Resident Evil Filme gesehen und wie oft hast du gespinnt beim Schauen? Ich habe sie alle gesehen, bis auf den letzten sechsten Teil. Also von der ersten Serie, vom Reboot, den hab ich auch gesehen. Ich hab eigentlich ständig gekotzt, am meisten gekotzt hab ich. Den einzigen, den ich nicht ganz gesehen hab, ist der Resident Evil 6. Da waren in einer Szene in einer Sekunde so viel Jump Cuts drin, dass ich nicht mehr gewusst hab, Alter, bin ich jetzt zu alt für die Scheiße oder ist der Film einfach geistig behindert? Und die sind alle schlecht. Alle. Durch die verfickte Bank. Das hat auch nix mit Resident Evil zu tun. Ganz furchtbar, ganz schlimme Scheiße. Birgit sagt doch, die gesamte Zielgruppe für solche Sets sind erwachsene Männer. Ja, weiß ich aa. Weiß ich aa, und sie daten mir aa kriegen dafür, aber ich bin einfach aa ein Spargeil. Weißt, ich bin jetzt grad hergegangen und hab mir einfach für sehr, sehr viel Geld, sehr teuer Geld, einen Rechner gekauft, den ich mir so niemals gekauft hätte, wenn's eich net geben dät. Erstmal ein riesengroßes Danke dafür. Ihr habt's ihr gezahlt. Sagen wir's, ich bring's auf den Punkt, wir brauchen nicht rundum schmatzen, ihr habt's ihr gezahlt, Dankeschön. Es ist einfach jetzt, es muss einmal, chill einmal. Es ist einfach chill die Kniescheibe, Alter. Geht jetzt nicht. Vor allem brauchst dann den Platz für den Scheiß, wenn er fertig ist. Und da fangt's langsam an auszubeißen. Meine Regale sind alle voll mit irgendeinem Scheißdreck. Ich brauch mir ein Ikea-Schrankel. Ich weiß gar nicht, wohin mit dem ganzen Scheiß. Ich brauch langsam einen Kleiderschrank für meine Kostüme. Ungelogen. Das hängt alles und da eingestopft und alles ist dann zerknittert und scheiße. Ich muss mich umschauen nach einem Kleiderschrank für mein, und den weiß ich nicht, wo ich den hin tun soll. Kleiderschrank für meine Kostüme und den ganzen Mist. Und mal so als Achtung, Spoilerwarnung, das werden nicht weniger. Spendenziel, Lager Paternoster. Ja, müssen wir dran bauen. Leute, da müssen wir dran bauen. Spendenaufruf für eine kleine Schupfer hinten draus. Lego ist mehr als 100 Euro, ist zu teuer. Lego mehr als 100 Euro ist zu teuer. Ja, ist er. Also, ich tät mir sehr gerne eine alternative Marke kaufen. Noch dazu, weil ich hundertprozentig ungewollt mit Sicherheit Leute wieder dazu bring, wow, leck, jetzt hab ich auch Bock. Ich kenn euch doch. Wie viele Leute haben mir geschrieben, wow, jetzt hab ich auch Bock, mir einen PC zusammenzubauen. Bestellbutton. Da will ich nicht zahlt dafür. Und da, für die, auch wenn's nur eine kleine Werbung ist, mach ich lieber Werbung für so alternative Klemmbausteine-Marken als für fucking Lego. Sagen wir's, wie's ist. So. Masters of the Universe war schon richtig gut. Das tät ich schon, ich muss mir's anschauen. Ich bitte darum, diese Links zu sicheren Seiten gerne ins Discord. Ich schau immer, gut, heut wahrscheinlich nimmer recht ausgiebig, aber morgen schau ich's mir mal an. Und dann schauen wir mal, wann sich der Lego-Stream einschleicht an den Wochenenden. Und den machen wir ziemlich bald, weil jetzt kommt wieder die Zeit, wie ich's heut schon gesagt hab, jetzt ist's noch hell um 8. Jetzt dauert's noch ein Monat, 2 Monate, dann ist's noch hell um 9. Und dann fühlt sich für mich einfach am Wochenende Streamen falsch an. So wenn um 8 noch Terrassensitzwetter ist. Dann denk mir ich so, ich tät jetzt eigentlich auch gern nix. Aber ich streng mich an. Ne? Mindestens einen im Monat. Mein persönliches Ziel sind alle 2 Wochen am Wochenende einen Stream rauszuhauen. Da tät mich übrigens einmal interessieren, was euch da lieber ist. Freitag oder Samstag? Da müssen wir über YouTube, glaub ich, mal eine Abstimmung machen und schauen. Und dann ist wahrscheinlich wieder 50-50 und dann ist einfach wurscht. Aber wenn so einer Stream kommt, kommt vielleicht unangekündigt einfach einer. Ansonsten immer mit Ankündigung im Discord, damit ich mich ja selber dran halten muss, weil ich kenn mich. Am Mittwoch um 11 sag ich wieder, ja, vielleicht sehen wir uns am Freitag, mag's aber noch nicht versprechen. Dann ist Freitag 5 vor 8. Weißt du, wie ich mein? Geil, BFC, vielen Dank, dass du von meinem Geld unseren Rechner gekauft hast. Im Prinzip hab ich euch einen Rechner gekauft. Nein, ernsthaft, den hast du verdient und jede Donation ist verdient. Ich gönn's dir von ganzem Herzblut. Das ist sowas, oh, merci für den Fünfer. Schluss jetzt, Geil, BFC. Dankeschön. Das war, ich weiß nicht, ob irgendjemand daheim sitzt und das als indirekte Bettlerei sieht oder was weiß ich. Es steht, das, was da heut wieder passiert ist, offensichtlich passiert das irgendwie alle 2 Monate mal. Das steht in keinem Verhältnis. Bitte chillt die Kniescheibe mit die Donations, das ist völlig gestört, die Scheiße. Vielen Herzen Dank, ja. Herzen Dank, vielen. Vielen Danken Herzen, auch Herzen auch. Ja, schon. So, jetzt ist 10 nach 11, Leute. Leute, jetzt verpissen wir uns. Okay? Mach ich nimmer. Haben so viele Leute wieder da geblieben. Wir sehen uns am Mittwoch. Nicht vergessen, Like da lassen, auf Twitch Follow da lassen, Glocken aktivieren, die ganze behinderte Scheiße, ich weiß es eh, was es ist. Und weiß das eh, was es ist. Also Betteln ist ganz was anderes, wie wir gelernt haben. Ja, wenn wir jetzt in einem bestimmten Game stecken, ich glaub, gut, so schlau bin ich, glaub ich, selber, dass ich da weit davon entfernt bin. Aber trotzdem, ich werd immer ein schlechtes Gewissen haben, ich werd immer drüber nachdenken, what the fuck. Und wenn Leute das, was ich da mach in die Streams, Unterhaltung nennen, es ist einfach, da hab ich vorher schon gesagt, es ist für mich einfach nicht greifbar. Weil ich mich einfach hersetze und einfach mach. Und mittlerweile hab ich halt auch so ein bisschen eine Verantwortung, dass ich halt auch erscheine. Wir haben ja echt einige Mitglieder, wir haben einen riesengroßen Discord. Leute erwarten mich am Montag und am Mittwoch. Also ich mach halt einmal Urlaub, zwei oder dreimal im Jahr. Und dann, ja, das brauch ich aber auch, weil ich mich kenn Und dann kimm ich nämlich net. Wie gesagt, Wochenendstreams. Ja, ja, kimm am Freitag dann vielleicht um, okay, bye. Vielleicht, aber ich mag nicht versprechen. Pff, was weiß ich. Freunde der Sonne, jetzt verpissen wir uns. Dankeschön fürs Zuschauen. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Ich hatte Spaß. Leider haben wir nur zwei Kapitel geschafft. Vielleicht schaffen wir nächstes Mal drei. Wenn wir nicht so viel labern und ausprobieren und einfach mal durchgehen, dann weißt du selber, was es ist. So, Dankeschön fürs Zuschauen. Ich bedanke mich ganz herzlich für die Donation-Eskalation. Ich weiß nicht, wie ich auf sowas reagieren soll. Danke, danke, 5000 Mal danke. Gibt's noch mit den? Und das Allerwichtigste ist, danke an die ganzen neuen Mitglieder, danke an die ganzen alten Mitglieder, die monatelang schon dabei sind, teilweise Leute wirklich seit Tag 1 in der Mitgliedschaft hocken und natürlich aber auch an alle, auch an die, es wird dich nicht hier gezwungen, du musst jetzt ein Mitglied werden. Okay? Jeder, der einfach nur zuschaut, der sich im Chat beteiligt, der ein Like da lässt, oder der nur lurkt, ist mir egal, wo sind die Lurker ab in den Chat. Dankeschön. Ist genauso wichtig. Ist alles wichtig. Alles ist irgendwie wichtig und trägt dazu bei, dass wir 4 Jahre später, jetzt sind's dann übrigens bald, auf YouTube sind's bald sechs und im Stream sind's jetzt dann vier. Sind schon vier. Und jetzt verpisst euch. Ich wünsche euch eine gute Nacht, schlafen Sie gut, trotz Sommerzeit, Jetlag und wir sehen uns am Mittwoch um 20 Uhr mit The Last of Us. Habe! Triple F für die Moderatoren, wenn ich mitmache, das raus. Geil, Buffet. Die Donation kommen einfach über mich. Weiß nicht woher, aber es tut so gut, dir Guts zum tun. Weil das verstehe ich nicht. Hashtag Strapse, Hashtag Guts tun, Hashtag, was haben wir heute noch gehabt? Hosentaschen! Hosentaschen, wie hat's geheißen? Fuck, wie hat's denn geheißen? Der Hosentaschenspeer? Nein, das war nicht der Speer. Hosentaschen, fuck. Nein, ich geh nicht offline, solange mir das jetzt nicht einfällt. Hosentaschenspeer, Hosentaschenharpune. Die Hosentaschenharpune. So, und jetzt verpisst euch. Habe die Ehre.